3, 6, 7, küss die Händ. Des weert's heit mit Musik verwöhnt. Es spielt für eich die 16er Buam. Es hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backl spielen mir noch den Werner Schammer. Die Quetschn klingt heit super fein, die Kontra pumpert hintendrein. Und 's Gsankl klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leideln, grüßt eich, servus, küsst die Händ. Es weert's heit mit Musik verwöhnt. Es spielen für eich die 16er Buam. Es hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Odern sind schon von heit. Des Wienerlied geht sicher net verlor. Net verlor. Jawohl! Grüß euch Gott, meine Lieben. Erster Montag ist wieder im Dezember im Jahr 2025. Bawlatschen 293 aus dem Studio Donaufeld. Herzlich willkommen und danke an dich, dass ich hier wieder zu Gast sein darf. Jederzeit, ist ja quasi fast auch schon dein Studio mit. Grüß dich auch von meiner Seite, habe die Ehre. Ja, ein Monat vergangen. Jetzt weiß ich noch mal, das letzte Mal war das auch schon der Monatsrhythmus. Nein, da haben wir ja noch im Oktober haben wir ja noch gemacht, ne? Oktober haben wir noch gemacht und da war der erste Monatsrückblick quasi und die Vorschau war im Anfang November, ja, genau. Aber jetzt ist eigentlich der erste, am 3. so richtig, wo wirklich die letzte Bawlatschen tatsächlich ein Monat her ist. Ja, genau. Jawohl. Letzte war am 3. November. Ja. Die letzte Bawlatschen, ja. Ja, Wahnsinn. Heute am 1. Dezember, gestern erster Adventssonntag war. Unglaublich. Unglaublich, wie. Weil das heißt ja, es sind ja nur mehr dann 12 Sendungen im Jahr. Ja. Wo ich dachte, ja, aber das ist ja arg eigentlich auch. Aber mein Gott, nein. Aber es ist so gut, wir haben mit vielen Freunden und Fans drüber geplaudert und auch jeder hält diese Entscheidung für ganz gut. Das passt. So, grüß euch Gott. Es ist ja so, viele, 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 viele Neuerungen hat's eigentlich ergeben. Also viel, ja, wie sagt man da, schwerwiegende. Na, Brack kann ich nur sagen, in dem Monat eigentlich. Also in allen Varianten sozusagen, ja. Also gleich vorweg, lebensfroh bleiben wir natürlich die Optimisten und glücklich und zufrieden. Und was auch noch wichtig ist, gleich mal bevor sich irgendwer Panik schiebt, wir sind im Grunde, sind wir gesund. Also keine groben Sachen, wo man sagt, Jesses, na, also jetzt ist aus. Nein, Gott sei Dank nicht. Wir sind so weit einmal fit, also sag ich einmal. So weit sind wir einmal fit. Sagen, ja. Ich bin jetzt ein bisschen verkühlt, das ist eine andere Geschichte. Das ist, mein Gott, nein, nein, es ist Dezember, es ist, ja. Und es hat natürlich auch mit meiner neuen Therapie zu tun, weil, also das kann ich öffentlich sagen, weil die Leute fragen mich sowieso erst, warum saufst du nichts mehr? Warum frisst du nichts mehr? So, Freunde, es ist soweit, 50 Jahre meines Lebens habe ich das genossen, geraucht, gesoffen, gefressen. Ich habe es genossen, das ist jetzt vorbei. Nicht, weil ich Buddhist geworden bin, sondern weil ich einen Zucker hab. Trommelwirbel. So ist es. In diesem Sinne gleich mal sehr zum Wohl. Sehr zum Wohl mit einem Wasser mit Ingwer, Himbeeren und mit Zitrone. Ingwer ist immer gut. Mein Munkelein hat das für uns extra heute angesetzt. Sehr zum Wohl einmal auf euch. Ich habe eigentlich auch mich wieder mit Kräuterauszügen schon seit 2 Wochen, seit, na, länger schon beschäftigt jetzt wieder, weil es mir auch ganz gut tut. Ich muss gleich vorweg sagen, meine Harnsäure ist etwas erhöht, sagen wir so. Also etwas erhöht ist. Aber ja, Pfefferminztee, Brennnesseltee und sonstige Sachen sind gut und die Ernährung auch. Also sehr, den Bierkonsum auf null gedreht. Die Ausnahme war am Samstag, aber das hat andere Gründe. Andere Gründe. Kommen wir auch noch vielleicht drauf. Drauf und ja. Es hätte uns sehen sollen in Tirol, nicht? Beide gekatscht, beide Pulver reingeworfen. Freunde, das geht so nicht weiter. Und jetzt ist es so, dass es bei mir schon so ist, dass es sehr hoch ist zwar, Zucker und alles, aber ist natürlich, ich muss Medikamente jetzt nehmen und einstellen und was weiß ich was, bin ich seit 2 Wochen schon voll drauf. Aber es ist so, mein erklärtes Ziel ist natürlich, dass ich irgendwann auch wieder wegkomme davon. Das bedeutet aber äußerste Disziplin. Keine Ausnahmen. Ist so. Keine. Ja, und das ist gut so. Also mit keine Ausnahmen ist eine Ausnahme in 3 Wochen. Und die heißt nicht, weiß ich nicht, Vanillekipferl, sondern die heißt halt, weiß ich gar nicht. Also ich hab jetzt einmal vor, wirklich keine Ausnahmen zu machen. Ich hab vor, das wirklich durchzuziehen, beinhart. Das ist ein Zeichen meines Körpers, der sagt, ja, du, jetzt schauen wir mal, ne? Du hast zwei Möglichkeiten, nicht? Entweder es wird wieder gut so und so, schaut die Prognose recht gut aus, dass das wieder gut wird. Ja. Und so wichtig, ganz ehrlich, ist mir der Wein nicht, dass ich mein Leben opfern würde. Wie ich schon oft auch gesagt hab, wie du trinkst gern Wein, sag ich, ja, sehr gern, aber wegen einem Wein verkauf ich nicht mein Gewand und riskier nicht mein Leben. Nein, das sicher nicht. Definitiv nicht. Also das einmal dazu ganz geschwind, nur dass ihr einmal wisst, dass einmal die ersten Gerüchte, auch weil die Fans, die beim Fanclub-Treffen dabei waren, die wissen ja eh Bescheid und an sich auch anderweitig haben wir das auch schon kommuniziert, wenn wir wo gespielt haben. Weil es natürlich auffällt, wenn auf einmal der Klausi Buhr ohne Triangel dasteht. Ein Achtel in der Hand bei mir, das ist selten, nicht? Ich mein, so viel hab ich auch nicht getrunken, wirklich, aber bei der Pawlatschen, beim Spielen, beim Spielen ohne Achtel ist nichts, nicht? Also bei mir, na gut, du kannst ja trotzdem. Aber es betrifft mich und da gibt's entweder wenn, also da gibt's kein Wenn und Aber, oder wie heißt das? Ja, genau. Sondern das Hinweis, magst du es oder magst du es nicht. Und die Musik wird nicht darunter leiden, ganz im Gegenteil. Im Gegenteil. Ich wär wieder fitter, weil ich war nicht fit. Ich sag's euch, wie es ist. Deswegen bin ich auch zum Arzt gegangen. Das heißt ja was. So, genug davon. Also das ist einmal das eine, ihr wisst, also, aber im Grunde geht's uns gut. Wir sind beide im Prinzip auf dem Weg der Besserung, auch was das betrifft. Auch das, was das betrifft, weil wir uns da halt nicht, weil wir uns halt jetzt altersgerecht schon entsprechend dann, ne, da auch schon Vorsorge und so weiter. Statt Sex, Drugs and Rock'n'Roll, mehr Butterkeks und Sanostol. Wobei diese beiden Sachen sicher nicht. Das ist weder für die Harnsäure noch für den Zucker gut. Lass mal aus, lass mal aus. Da ist mir noch lieber Drugs und Rock'n'Roll auch nicht, aber Sex und Rock'n'Roll geht noch. Ja. Sex ist was Schönes, wie der Hermann immer sagt, aber Weihnachten ist öfter. So, Freunde, übrigens, da hab ich auch gesehen, da irgendwo, irgendeiner hat geschrieben, ich weiß jetzt nicht mehr wer, finde ich dann noch, hat mir sehr gut gefallen, wie er geschrieben hat, in 12 Pawlatschen noch bis Weihnachten. Ist richtig, ja. Sehr schön. Aber ich begrüße jetzt einmal den Markus Volker. Grüß dich Gott, servus Markus, schön, dass du wieder mit dabei bist. Der Barreiter ist mit am Start. Servus. Der Aaron Acker, ja, haben wir uns erst gesehen, hat mich sehr gefreut wieder. Blum, blum, blum. Susanne Moser ist mit dabei aus dem Mostviertel. Paul Artmann aus München-Solln. Grüß euch. Matthias Mariacher, Sprachpolizei aus der Steiermark diesmal. Der Ulrich aus der Hackn. Bravo, Ulrich, einer muss ja was hackeln. Ein braver Installateur, ne? So schaut's aus. Raphael Illmayer, der Raffi, Raffi, servus. Voll dabei. Ja, endlich wieder Pawlatschenzeit. Unser, ich mein, da steht Franz M. 9771, aber unser Mayrhofer. Auch erst letzte Woche gesehen. Auch erst gesehen. Grüß dich Gott, auch Busland, die Isabella ist sicher mit dabei. Was haben wir? Schau, Raphael Illmayer just became a member. Jawohl. Da muss ich gleich, Kanalmitglied. Da muss ich Dings haben. Ja, zum Wohle. Zum Wohle, meine Lieben. Ich glaube, wir werden jetzt dann das rote Achtel-Emoji, werden wir umbauen auf ein Tee-Emoji. Oder auf eine Zitronen. Ja, Zitronen. Soda. Das Tee-Emoji, das, glaube ich, das ist das am Brand. Wir werden sicher noch Tee verkaufen. Wir werden sicher Werbepartner werden von Teefirmen. Fallen noch Sachen ein wieder. Von Sonnentor. Entschuldigt, weiter geht's, weiter geht's. Ja. Die Hette ist da, grüß dich Gott. Grüß dich Gott, Hette, servus. Ich muss ein bissl schneller, dass ich viere komm. Werner Wichtig, sicher, servus. Servus. Ludwig Saas, Spaziergang. Grüß euch. Aus Helsinki, jawohl, unser Uli Slonek. Servus, Uli, das freut mich auch wieder, dass du dabei bist. Marie-Louise Leb, auch wir haben einander erst gesehen, grüß dich Gott. Ja, servus. Ein Wunder, dass der Patrick überhaupt noch den Weg gefunden hat, Aaron Acker. Ja, das stimmt. Ich sag euch, ich hab heute, also gestern hab ich gemacht die, was, die Postings, nicht? Für die Na gut, ich bin ja trotzdem öfters da, weil zu Auftritten, war sogar sehr oft im letzten Monat. Stimmt, stimmt, stimmt. Ja. Da haben wir viel gespielt, was wir ja noch besprechen. Aber wir haben, was wollt ich sagen? Ja, die Postings, nein, ich bin mir vorgekommen wie der erste Mensch, wie wenn ich das noch nie gemacht hab. Weil früher hab ich das gemacht wöchentlich. Ne? Jetzt hab ich schon gewusst, was ich tun muss. Nein, da sieht man, wie schnell ein Automatismus aber wieder kein Automatismus ist. Das ist ganz interessant. Ja. Ich hab gedacht, was ist das da? Ach so, Instagram heißt das. Na, so schlimm war's nicht, aber ja. Jawohl. Hannes Spießlein ist da. Jawohl, grüß dich Gott. Aus dem Erlauftal. Sehr schön. Ja, all my stuff war's, all my stuff. Einmalig. 12 Pawlatschen noch bis Weihnachten. Einmal, das haut aber rein. Das muss man, das ist Weltklasse. Weltklasse. So, wem haben wir da? Haben wir noch? Elfriede Scholz ist da, grüß dich Gott. Grüß dich Gott. Noch geschwind. Franz Gmeler, servus. Auch wir haben Servus, ja. einander jetzt gesehen. Gleich zweimal nämlich letzte Woche, ja. Gleich zweimal. Sehr gefreut, ja. Momo M. Grüß. Momo M. Ich glaub, der Karl M. hat jetzt erst irgendwann gefragt, gell, die Momo M geht ja mal. Geht ja mal, ja. Die Isabella, glaub ich, hat gefragt, Momo M ist da. Momo M ist in the house. Ja. Ja. Ja, stimmt. Iron Acker. Klaus, wenn du jetzt keinen Wein mehr zum Spielen brauchst, könntest du doch bei den Philharmonikern mitspielen. Nein, ja. Wird fast schwierig werden bei denen, aber. Naja. Es geht ums Drangeln, nicht, dass ich, ne? Naja, stimmt, du hast recht. Jetzt auf die alten Tage zahlt sich's nimmer aus. Himbeersaft-Emojis, ja, genau. Das ist ein Wahnsinn. So, jetzt kriegt ihr dann lauter Teebackerl und Zubehör. Ja, Wahnsinn. Freunde, es ist eh hart genug, aber andererseits. Ich bin für die Kräuteraufgüsse immer offen auch, ja. Ja. Ich meine, aber andererseits, es ist doch so, es gibt zwei Möglichkeiten. Lebensstil beibehalten und krepieren. Elendiglich, sagen wir's ehrlich. Oder ändern und, Oder ändern, ja, ja, genau. und auch irgendwann krepieren, aber hoffentlich nicht elendiglich. Aber das ist schon eine kleine Ernährungsumstellung, ist kein Fehler nicht, auch bei mir nicht. Mit der Bewegung habe ich heuer schon angefangen. Ja. 5000 Kilometer mit dem Radl. Okay, jetzt gehen wir weiter. Guter Start, guter Start. Jetzt schauen wir weiter. Bevor wir weitergehen, Rudi, der Rudi Korbes ist auch da. Rudi, servus. Ja, Rodolfo Corbesso. Bevor wir weitergehen, gleich ein Lied spielen wir wieder was. Was spielen wir, Patrick? Was spielen wir? Such dir was aus, du darfst dir was aussuchen. Machen wir was Schönes? Und das war sicherlich auch für die Zuhörer leiwand. Vorkarten? Nein, wart noch mit dazu, weil vielleicht kommt die Maggie Pemberton jetzt geschrieben, sie kommt später und es ist ihr Maggie kommt später, ist ihr Lieblingslied, ja, da warten wir noch. Vielleicht, da warten wir's noch, da können wir spielen. Na, machen wir, ich hör so gern die Lieder aus Wien. Ja, machen wir das einmal. Auch schon länger, nicht? Auch schon länger. Gleich eine Weltnummer für den Anfang. Eine Weltnummer. Da ist ein Jazzstandard eine harmlose Nummer dagegen. Geht schon wieder an. Da spielt sie so. Das weiß ich schon nicht mehr. Da, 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 die Moll. Ich weiß schon, ja, ich hab schon wieder. Ich hör ja so gerne die Lieder aus Wien. Die Wolferl, die Tschapek und die Fiedlermelodien. Vom Burm, der als Kleiner sich gespielt hat im Sand. Und von der Frau Sacher mit der Zigarr in der Hand. Ja, da möcht ich dann alle Tag mei Wiener Lied hören. Und ich lass mich von niemandem stören. Das geht mir ins Herz, dort spür ich's wohl drin. Wien bleibt Wien. Ich möcht so gerne meinen alten Steffi wiedersehen, vom Kahlenberg durch den Wienerwald nach Grinzing runtergehen. Vielleicht treff ich die Agnes bei einem Wirt, der rausgesteckt hat, die dudelt grad einen Tanz von unserer goldenen Wiener Stadt. Doch oftmals denk ich bitterlich, ein Traum wär alles nur für mich. Ich hör ja so gerne die Lieder aus Wien. Die Wolferl, die Tschapek und die Fiedlermelodie. Vom Burm, der als Kleiner sich gespielt hat im Sand. Und von der Frau Sacher mit der Zigarr in der Hand. Ja, da möcht ich dann alle Tag mei Wiener Lied hören. Und ich lass mich von niemandem stören. Stern. Das geht mir ins Herz, dort spür ich's heut drin. Wien bleibt Wien. Ja, do möcht ich dann alle Tag mei Wiener Lied hören. Und ich lass mich von niemandem stören. Das geht mir ins Herz, do spür ich's heut drin. Wien bleibt Wien. Bravo, Walter Häuser, für diese wunderbare Nummer. Ich danke dir ganz herzlich. Ich find schon. Und ich muss jetzt auch sagen, das haben wir gar nicht einmal so schlecht exekutiert. Muss ich auch sagen. Ja. Haben wir schon Schlimmeres erlebt. Ja. Haben wir schon die Achtel von einer, danke vielmals. Wir sind gut im Flow. Hier gibt's ja die ersten Versuche. Hannes Spießlehner und die Susanne Hanscheiner, was ist das? Eine Sandkist oder irgend sowas? Ich kann's nicht genau. Sand ist ganz ungut, ganz, ganz. Viel Säure, viel Säure. Die Hette mischt die Achtel mit der Teekanne. Jetzt freut mich, dass es da gleich voll. Daniela Schlögl. Grüß dich Gott. Ja, genau. Patrick, wenn du was Träutertechnisches brauchst, sag Bescheid. Na ja, du bist ja, ich bin ja du unterwegs natürlich, gell, großartig, die Daniela. Und ja, Gott sei Dank, das ist ja das Schöne. Ja. Ja. Ja, ja, du bist ja unsere erste Wahl. Ja, für die Gesundheit. Tyron Acker, die Frage ist, elendig leben oder elendig sterben? Ja. Naja, es ist halt, ja. Ja. Ja, das ist ein Wahnsinn. Wird der Hannes so grau auf, oder was? Es geht, mein linkes Auge ist ziemlich geschwollen, aber sonst geht's mir gut. Was hast du gemacht, Hannes? Was hast du denn gemacht? Oh, ja, Schlägerei ohne die Buam, bist denn du auch ohne die Buam? Ja gar nicht. Wolfgang Karwatzka, grüß euch, Buam aus Wiener Neustadt. Servus, grüß dich Gott. Von den Entspannten hat uns auch sehr gefreut, dass er mit dabei war bei der 16er Partie, beim ersten exklusiven Fankonzert. Und ich kann jetzt nur eins sagen, wenn jemand beim Fanclub dabei sein möchte, in der Videobeschreibung findet ihr eh die Beschreibung. Alles da. Es gibt erstens also im Jahr ein, zwei Exklusiv-Events, die nur für Fanclub-Mitglieder sind, so wie eben letzten Mittwoch war das, Mittwoch, ne? Ja. Beim Taschler. Hat er extra für uns aufgesperrt, hat extra einen Schweinsbraten gemacht, eingeheizt und alles. Extra die Wasserpippen aufdraht für mich, nicht? Und es gibt eine Fanfahrt im Mai, 30. Mai. 31. Mai, Sonntag, 31. Mai. Nach Litschau, Busfahrt mit der Schmalspurbahn fahren wir dann und so, also da haben wir Murza Gaudi alle miteinander. Mit einer Stadtführung von einem ortskundigen Mann, auf das freue ich mich auch schon sehr. Ich hoffe, der ist ortskundig, ne? Ja, ja, eine Stadtführung von einem Nicht-Ortskundigen war ja. Naja, ich könnte da stattfinden, das war mal was anderes. Weißt du, aber ohne Vorbereitung, ohne KI, ohne Google, ohne irgendwas. Und wir fahren in irgendeine Stadt, in irgendeine. Ich darf's nicht wissen vorher. Dann steigen wir dort aus und ich mache eine Führung. Das war schon wieder ein Hetz. Das war schon wieder ein Hetz. Ich hab schon wieder Ideen. Ich hab Ideen. Es fangen schon die Ideen wieder an. Nein, aber was ich jetzt zum Fanclub dazu noch sagen möchte, ist, es ist also für alle, es ist nicht für den Fanclub exklusiv, aber es ist ein bissel billiger. Es ist nämlich so, wir haben einen kleinen Spielraum finanzieller Art, was nämlich quasi die Gage für uns darstellt. Und da haben wir gesagt, na ja, da können wir ja, Ding, nicht? Weil der Bus und das alles kostet natürlich, das kostet, ne? Kostet, was kostet. Genau. Aber da können wir ein bissel Ding, und da haben wir gesagt, für die Fanclub-Mitglieder sind wir natürlich da auch ein bissel günstiger. So schaut's aus, ja, ja, genau. Spaziergang, Gott sei Dank, Gösseine, bravo. Achten Sie auf Ihren, wisst was, de. Was sagt die Heti? Bei meiner Omimi gab's oft Hagebuttentee mit einem Schuss Rotwein. Im Winter warm, im Sommer kalt. Manchmal auch noch mit einem Schuss Orangensaft. Ja, das hab ich jetzt alles lernen müssen, natürlich für mich als noch Zucker. Na, ich will nicht Kranker sagen. Für einen Menschen, der erhöhten Zucker hat. Ja. Nicht leicht erhöhten, der ein Zuckerproblem hat. Vielleicht haben wir eine Zuckerherausforderung. Ja. Für einen Menschen mit einer Zuckerherausforderung, ja, ist da so ziemlich alles ganz schlecht. Genau, Hannes, ohne euch Buam raufen macht ja keinen Spaß. So schaut's aus. Ja, das glaub ich. Der Schweinsbraten war echt gut und der Erdäpfelsalat-Spaziergang. Wie wäre es mit Scheibbs? Naja, das kenn ich jetzt schon. Also, kann ich jetzt keine Führung machen, aber das war doch eine Idee, man fährt blind irgendwo hin und sagt, und jetzt bitte um eine Stadtführung. Und da geht man durch, ja, und was man halt so sieht, ne? Beschreibt man dann gleich. Beschreibt man dann. Ja, da sind wir gut. Ich mein, es ist so alles historisch und alles faktisch nicht in Ordnung und richtig wahrscheinlich. Nein, gar nichts wird da stimmen, aber ich könnt euch einen Vortrag halten, 100 Prozent. Ganz sicher. Halt euch einen Vortrag da über die Reste der Stadtmauer, dabei war's nur das alte Pornokino. Ne? Weißt du? Hier sehen wir die alte römische Stadtmauer. Ja, nach Burgstall, genau. Scheibbs, Burgstall. Wir haben schon Vorschläge, wir haben schon Vorschläge. Nimm einen kleinen Schluck Wasser. Ist eine gute Idee. Zum Wohle auch für euch, meine Lieben. Dann, was haben wir dieses Monat noch erlebt? Also, bleiben wir mal noch bei den 16er Buam. 16er Buam. Bleiben wir noch bei den 16er Buam. Grandioses Konzert, Stippert, so hat's angefangen, dann war Taschler, eh klar, unsere Stammhitten, sag ich ja schon immer. Ja. 20 Jahre beim Taschler, 21 Jahre, nächstes Jahr ab 22 Jahre. Dann Röschenkeller, nicht viel kürzer, ein bissel kürzer. Ja, nicht viel kürzer. Stippert, auch großartig für uns. Alles. Klar, Stippert war überhaupt ein Wahnsinn das letzte Mal. Ja. Das war wirklich toll. Viel, alle Leute wirklich interessiert, gesteckt, wirklich voll. Und du hast den Stecknadel fallen gehört. Ja. Also das war sowas von einer guten Stimmung. Nicht traurig und nicht fad, sondern wirklich die Leute mitgegangen, ein Botzen, ein paar Höhe auch. Ja. Und sowas von angenehm und schön. Traumhaft. Also die waren voll dabei. Ich freu mich auf nächste Woche. Nächste Woche Mittwoch wieder Stippert. So ist es. Und Donnerstag wieder Taschler, aber das ist die Vorausschau. Genau. Ja, nein, das ist, ja, aber kann man ja gleich mit erwähnen. Wir haben, das ist schnell erklärt, weil der Dezember ist natürlich nicht so üppig. Dezember ist nicht so üppig bei uns, ja. Wir haben in Stippert, wir haben in Taschler. Dann sind wir, wir sind in Linz, in Linz. Da erfahre ich hoffentlich morgen dann endlich was, ob das öffentlich oder nicht öffentlich ist. Aber eh wieder im Bratwurstglöckerl, aber das ist, glaube ich, es ist irgendwie, weiß nicht, für die Stammgäste irgend so. Aber da sind wir wieder in Linz. Ja, wir können uns schon bald eine Wohnung in Oberösterreich, ja, Oberösterreich. Bald schon langsam, ich bin schon Untermieter bei der Daniela Schlegel. Ja, Untermieter, ein Zimmer. Was haben wir noch? Was haben wir noch? Ein Lendnerkarl haben wir noch am 16. dann gleich drauf. Vier Sachen haben wir? Vier Sachen haben wir, ja, genau. Vier Sachen im Dezember. Ein bissel ruhiger, der November war eh sehr anspruchsvoll. Bluesschrammeln haben wir gehabt, ein Konzert, kann man weitermachen. Legendär. Legendäres Konzert. Wir waren in der Wildschönau, wir zwei, in Tirol. Eine Geburtstagsüberraschung gespielt, wunderbar, herrlich. Ja. Ein Geburtstagsfestl. Wunderschön. Winterlandschaft dort bereits. Ja. In Wien weggefahren, nix. Sankt Pölten hat's geschneit und in der Wildschönau 20 Zentimeter, 30 Zentimeter Schnee bereits. Das ist richtig schön gewesen, richtig kitschig. Richtig schön, ja. Hab ich ewig nicht mehr gesehen, so eine kitschige Landschaft. Die Häuserl mit den Schneehauberl und so, das war wirklich schön. Ja. Aber wir sind ja dann, wir haben ja zurück, es war wirklich hart, wir haben gespielt, ich weiß nicht, wo haben wir denn davor gespielt eigentlich, was war denn das, ist ja wurscht, wir haben irgendwo gespielt. Ja. Und dann sind wir am nächsten Tag nach Tirol, also es war ungefähr 5 Stunden Autofahrt. Ja. Dann haben wir dort gespielt am Abend. Und dann haben wir am nächsten Tag wieder 5 Stunden zurück und haben Kurz daher haben wir einen Autowechsel gemacht auf mein Auto. Genau. Und sind zum Seelitsch gefahren. Zum Seelitsch gefahren. Zum Konzert mit dem lustigen Hermann. Weil 17 Uhr war schon Soundcheck. Ja. So schaut's aus. Das mit dem lustigen Hermann, Weltklasse. Ich kann euch eins sagen, wer den lustigen Hermann nicht kennt, soll es einmal geben. Es ist so, manche sagen, wahnsinnig lustig, wahnsinnig leiwand, unglaublich gut. Manche sagen, mir ist ein bissel zu tief oder zu ordinär oder zu, weiß ich nicht, was auch immer. Das ist natürlich, wie soll ich sagen, das ist ein Qualitätskriterium. Warum? Weil, man muss sich das vorstellen, Humor, guter Humor, lebt von einer Gratwanderung. Immer. Ja, das ist immer. Und diese Gratwanderung, die ist halt, je gefährlicher sie ist, desto lustiger ist es. Für die, die es halt lustig finden, die anderen weniger. Aber es ist so in die Richtung, ich würde mal sagen, am ehesten so Richtung Spitzbuben, heurigen Kabarett, so in diese Richtung, aber er, ein Mann, eine Naturgewalt auf der Bühne. Unglaublich, ja. Und das ist übrigens die einzige Variante, wo man mich relativ ruhig. Wenig reden, aber du gar keine Schmähs machen fast oder gar keine Witz oder so. Verzählen tun ma ja eigentlich eh net viel in dem Sinne, aber. Nein, aber ich bin da relativ schmähstark, weil alle meine Schmäh kenne ich vom lustigen Hermann, die will ich ihm net wegnehmen. Das tut man net. Ein paar wer ich ihm eingestehen. Aber auf jeden Fall, wir machen das ein Wiener, machen wir nächstes Jahr wieder. Eine Wiener Partie, volles Haus, haben wir gehabt, 100, 120 Leute plus. 120, also voll, es war noch was reingegangen, aber es war voll, also, ja. War traumhaft schön, traumhaft, eine gute Stimmung, Weltklasse. Wie gesagt, da teilen wir uns auf, nicht? Wir machen so den Wiener Part, die Wiener Musik, ne? Der Hermann fährt dann wieder ins Zwerchfell. Ja. Und ich muss ja sagen, ich liebe ihn ja selber. Ich mein, es ist trotzdem, wir kennen ihn so lange, kennen wir ihn beide schon. Und da sind immer wieder Schmähs dabei. Alte, da hau ich mich auch noch immer und immer wieder neie auch nämlich. Und es ist wirklich großartig. Definitiv, definitiv. So, wo bin ich denn da jetzt? Na, ich muss da ein bissel weiterfahren. Freunde, ich muss da ein bissel weiter. Ja, schauen Sie weiter. Ich sehe, vielleicht fällt jemand auf, ich habe eine neue Brille, eine Ding. Ich meine, ich sehe zwar ein bissel besser, aber es ist noch, optimal ist es nicht. Aber wir hoffen weiter in Zukunft, ja, es ist besser. Wir sind in einem Zustand, Patrick, wo wir sagen, besser ist gut. Aber die Schrift Live-Chat kann ich da oben lesen. Na schau. Das geht schon, hab ich früher nicht können, ne? Na schau. Alle Nachrichten gingen auch und das untere muss ich mit. Na, schauen wir mal, was noch wird, wenn man sich dran gewöhnt. Ja, nicht schlecht, nicht schlecht. Der erfolgreiche Musiker. Ja. Emi ist mit am Start. Emi seh ich auch. Ja, da schau her, die Buam, Pawlatschen-Time, yeah. Harry Schneider-Fonte ist auch mit dabei. Hi, grüß dich. Schlögl haben Erfahrung in der Beherbergung und Verhalten so origineller Personen. In der Tat, weil wir waren ja schon alle da. Wir waren ja schon alle da, ja. Das heißt, nein, wir haben noch gar nicht übernachtet. Nein, stimmt. Nein, das stimmt. Wir sind nur so immer eingefallen. Auf der Durchreise waren wir immer. Ja, stimmt. Ja. Ich hab das nur vorher gesehen. Der Paul Artmann, bin seit 20 Jahren Diabetiker. Ne? Da bist du natürlich ein Experte dann. Ja. Ja, ich meine, es ist ja kein Todesurteil, aber. Nein, gar nicht. Meine Großmutter wurde über 90. Ja, na, das, und hatte 50 Jahre Diabetes. Ja, ja. Und da war die damals noch gar nicht alles so erforscht und überhaupt nicht. Also von dem her nein, ja, gar nicht. Ne? Ja. Aber nein, das Spannende ist nur nicht, weil man dacht, es ist halt mein Lebensstil, nicht? Seit meiner Jugend, Studentenzeit, ich war immer ein bummelnder Student, war immer irgendwo, ich hab daheim nie was getrunken zum Beispiel. Daheim hab ich nie was getrunken, aber unterwegs mit Leuten, da war immer voll dabei und beim Spielen und mit der Gaudi, mit die, also mein kompletter Lebensstil erfährt einen kompletten Neustart. Und da hab ich mir gedacht, ja, Wahnsinn, ich sing vom Wein und Wiener Lieder und das alles, ja, beim Heurigen. Das ist eigentlich unpassend. Dann ist uns eingefallen, wie viele Kollegen von uns, auch noch Lebende, aber auch schon einige Verstorbene, nichts getrunken haben. Entweder auch, weil sie Zucker gehabt oder weil sie einfach nichts trinken. Oder auch aufgehört haben. Ja, oder einfach nichts trinken. Die sagen, ich trinke keinen Alkohol. Ja. Aber nicht einer, nicht zwei, das ist eigentlich die meisten. Sind wir drauf? Nicht die meisten. Nein, die meisten aber nicht, viel. Aber, ja. Sehr viel. Man dacht, na gut, einer mehr. So. Solange ich nicht Veganer werde. Nein, das werden wir nicht machen. Die Gefahr besteht. Besteht auch nicht. Da werden wir nicht. Bei mir auch nicht. Nein. Ja, ja, ja. Gabriela Zimmer ist da. Grüß dich Gott, jawohl. Grüß dich Gott, servus. Ja. Ja, ich war, Ackerl, ich war auch zu Gast, ja, ja. Was sagt der Olmestaff? War das der, der bei euch mal in der Pawlatschen war, oder vertue ich mich da? Ich glaube, ich verwechsel ihn gerade mit irgendeinem Quetschen Andi oder so. Ja, ja, ja. Nein, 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 das war der Andi, der Andi, Christina war da, der Andreas Christina war da, ja, der Andi. Das war anderer. Der Quetschen Andi, das war anderer, ja. Ja, ja. Nein, nein, der lustige Hermann ist wirklich eine Naturgewalt auf der Bühne. Ist selber auch, weiß ich nicht, 2 Meter oder über 2 Meter groß. Knappe 2 Meter, noch mit 10 Zentimeter zu mir dazu. Ja, ja, also da steht was da. Und einfach eine Mörderpapalatur. Papalatur Deluxe. Und wirklich auch privat wirklich ein guter Bekannter. Mehr sogar als ein Bekannter, ein Freund, muss ich einfach sagen. Sehr, sehr lieber Freund. Ja. Sehr sozial engagiert, muss man auch sagen. Was, im Stillen. Immer schon, ja. Im Stillen. Ja, über Jahrzehnte schon. Ja. Der checkt ein paar Sachen für Leute, das ist wirklich beeindruckend. Die es brauchen, ja, sehr viel mit behinderten Menschen und für Kinder und so ist er immer engagiert, ja, immer schon sein ganzes Leben. Großartig, ganz, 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 ganz. Aber hängt das nicht so an die große Glocke, weißt du? Das ist, na, Weltklasse. Harry Schneider-Fonte, daheim nichts getrunken, deshalb warst du selten daheim. Bingo. Jetzt bin ich mehr daheim. Max hat auch schon seit Jahren Diabetes, sagt die Daniela, schau, hab ich gar nicht gewusst. Man kann gut damit leben und es gibt mittlerweile gute Medikamente. Wichtig ist der Heinz, ja, ja, den weiß ich eh, ja, der Langzeitzucker, dem geht's ja bei mir, das ist ja das Arsch. Also, Entschuldigung. Na, bei dir geht's um alles, was Glucose ist, nicht? Geht ein zuckerkranker Veganer. Klingt nach dem Anfang eines Witzes. Ja, das ist kein Witz. Das ist ein zuckerkranker Veganer. Oh ja, das ist ein Witz. Das ist ein Witz. Ja. Bin seit 13 Jahren Diabetiker. Susanne Moser, schau da was an. Arzt sagt Alterszucker, also nichts Tragisches. Nicht? Du kannst ja gar keinen Alterszucker, das geht ja bei dir gar nicht aus. Geht's ja nicht aus. Diabetes hat eh nichts mit Weintrinken zu tun. Geht schon um Zucker, aber hauptsächlich um Fette. Ja, na ja, es ist ja so. Also ich hab jetzt einen sehr hohen Zucker und mein Entschluss ist ja der, dass ich wieder wegkomme vom Medikament. Das heißt, ich hab jetzt schon 50 Jahre, natürlich jetzt vielleicht nicht die ersten Kindheitsjahre, aber ich hab im Prinzip, sagen wir's vereinfacht, halt ein halbes Jahrhundert damit verbracht, meinem Körper nicht unbedingt Gutes zu tun. Und das möchte ich jetzt einfach ändern. Punkt. Das ist eigentlich der Punkt. Ich will nicht gut leben. Ich mein, wenn's nicht anders geht, wird's eh so, werde ich gut leben können mit Diabetes. Aber eigentlich ist es nicht mein Bestreben, gut damit leben zu können und weiter zu fressen und weiter zu saufen und so, nein, das hat mit dem eh nichts zu tun oder sonst was. Nein, ich will das radikal, radikal, die Wurzel, ich will das Problem an der Wurzel packen und so wie mir aber sind, wir zwei, ja, sind so gestrickt, ne? Das ist ja so, ja. Im Idealfall gelingt mir das, dass ich wirklich komplett, dass ich wieder vollkommen vom Zucker geheilt bin. Und wenn nicht, na, dann werde ich halt auch nicht sehr stark an Zucker haben. Aber da Geschichte, und da fange ich gar nicht an mit, ja, das geht schon, das Leben, also nix, radikal. Trinke ich halt nix, iss halt keine Kohlenhydrate und kein Zucker. Im Prinzip. Im Prinzip, ja. Gar nicht so schwer. Nein, es ist so, ja. Ich verstehe. Aber das ist es. Man muss halt zuerst immer Diagnosen kriegen, bis man's halt macht, ne? Ist Veganer eine Abkürzung für Wikinger? Das ist auch gut. Das ist gut. Das ist gut. Susanne Moser, 75? Wirklich wahr? Freunde, haut's eine, rote Achteln, weil beim Emoji steht der Alkohol noch vorn dabei. Haut's eine, mörderische Orgie an rote Achteln für unsere Susanne Moser. 75. Würdig. Sehr würdig. Ich muss gleich einen Schluck nehmen. Würdig auf die Susanne. Da darfst du schon ein bissel an Alterszucker haben. Von mir aus. Wenn du willst, kannst du so. So. Spielen wir was? Spielen wir was. White Cat, grüß dich Gott. Nabend. Sehr. White Cat ist da. Was reißen wir? Darfst du wieder was aussuchen? Wenn die Wildcat da ist, müssen wir eigentlich eins für die Wildcat spielen. Was immer sehr oft gewünscht wurde, die ganzen Jahre eigentlich, muss ich sagen. Vogerl? Vogerl, oder? Ohne Jazzhauerl? Ohne Jazzhauerl. Ohne Jazzhauerl? Bist sicher? Ich hol mir das Kapperl. Ich hol mir das Jazzkapperl. Hol das Kapperl. Moment, ich bin gleich da. Ja, warte mal, oh, jetzt kann ich nicht auch aufstehen. Den Helm kann ich nicht aufsetzen. Hab schon das Jazzkapperl auf. Schau, im Mai wird's 75. Jawohl. Bravo, Patrick, einmalig. Gehen wir, gehen wir. Einmalig. Du hast echt da oben hängt ja ein Jazzkapperl. Wo? Ja, da oben. Geht da? Das ist ein Kapperl. Ja, eh. Das ist ja kein Jazzhauerl. Kein Jazzhauerl, aber. Nee, ja, nein, das ist ja kein Jazzhauerl. Bei mir ist es sowieso gewohnt, ein Kapperl des Öfteren. Muss ich aufstehen wieder erst mit dem Kapperl. Na, steh auf, ja, Bewegung ist auch gut, gell? Das ist Erst, ich war heute schon am Laufbandl. Am Laufbandl, immer nach dem Essen geh ich sofort Bewegung machen. Das ist, bei mir zu Hause wird's dann auch ein Laufband geben, respektive bei meiner lieben Lebensgefährtin, bei meiner lieben Frau in der Zwischenzeit, nicht? Ja. Die wird halt heute schon kommen, ist aber noch nicht gekommen. Bin gespannt. Also das Laufband. Das Laufband. Ja, ich glaub, na, wer mehr drauf ist. Oder der Hund von der Schwester. Wie passt? Passt gar nicht. Es passt nicht zum Gewand, es passt zu nichts, das Kapperl. Das ist nicht so schlecht, finde ich. Na, spielen wir wieder. Gehen wir's an, bevor wir Blödsinn reden. Ich sitz auf der Wiesn, ein Glas Alme Möi, die Box san zerrissen, ich find nix dabei. Ein Schmetterling fliegt mir um die Nasn herum, ein Fink frisst ein Fliegn, aber ich pfeif mich nicht drum. An die Arbeit denk ich nicht einmal in meinem Traum. Ich fühl mich so frei wie ein Vogel am Baum. Und kommt ein schönes Deernl am Waldweg daher, ja, da spring ich vor Freud, Was brauch ich schon mehr? Zwei Eggeln schauen fest in die meinen hinein. Sagen, sie möcht die Deinige sein, aber noch ein paar Busserl sag ich, geh schön heim. Ich bin aber frei wie ein Vogel am Baum. So, Papageno, du kennst den Spruch. Zwitscher los! Jawohl, Herr Rutger. Und steht eines Tages der Winter vor mir, sagt Klausi, du Gauner, geh her da zu mir. Da mach ich noch einmal die Augen fest zu, seh ich wieder vor mir die schöne Natur. Denn draußen im Grünen, da war ich daheim, da hab ich mich gefühlt wie ein Vogel am Baum. Ein Nachschlag, bitte schön, für die Veganer. Yes, jawohl. Yes, yes, yes. Jawohl, extra für die Weilkeit heute, natürlich. Jetzt kann ich das Jazzkapperl wieder herunternehmen. Franz Emil Leumann, ne? Wieso muss ich da jetzt an den Stippich denken? Bravo, ja. Genau, der hat auch mal so gehabt. Ja, das ist, wir zwei, wenn wir zwei wo sind, uns haben sie auch schon verwechselt am Schrammelklang-Festival und ein paar Mal schon, wenn wir in Sierndorf an der March auch, haben sie zu ihrem Patrick und zu mir Helmut gesagt, weil ja, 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 der Bart auch eher so, auch die Statur und Figur und alles so, ja. Wir haben's oft nur mit noch gar niemandem verwechselt eigentlich. Also mit niemandem, mit dem ich verwechselt werde. Früher, als ich noch keinen Bart trug, wurde ich öfters mit dem Roland verwechselt. Mit dem Sulzer Roland, ja, das stimmt, stimmt. Uh, Patrick, Patrick, Finger heben. Sanni und Mutzi sind auch vom Bildschirm. Jawohl, super. 10 Euro von Wildcat. Ja, klasse. Dankeschön. Wildcat, danke schön. Auf dein Wohl und natürlich ein Hoch auf unsere. Mir die Weinglaseln besser gelungen, muss man sagen. Ja, ist so, muss man sagen, aber ein Hoch auf Sanni und Mutzi, die einzigen vinophilen Nymphensittiche, die es auf der ganzen Welt gibt. Ja. Ja, ist so. Bin sicher, da gibt's nicht mehr. Ja. Jawohl, jawohl. Wie dass der Klausi gar ein Laufhaus? Nein, in der Klausi wär auch kein Platz für ein Laufhaus. Ein Laufhaus, ja. Kannst die Stiegen auf und runter laufen. Ja, ja, ja. Na, na, da wär ein anderer Vorteil, da geh ich einfach in den Wald, ne? Ja. Ja. Neuer Text der Diabetiker. Es wird kein Wein sein und mir werden noch immer sein. Ja, in der Tat, bravo. Jetzt trinken wir noch einen Liter Tee. Dann haben wir morgen net Schädelweh. Hallo, da. Ich wär auf jeden Fall, ich hab mir schon gedacht, ich hab schon die ersten Ideen gehabt, wirklich, dass ich ein Wienerlied schreib über den Tee. Gibt's wirklich keins? Gibt's nicht, nein, gibt's nix, nein. Gibt's nix? Nein. Ein Tee, über den Tee. Kaffee gibt's einige. Ja, das ist einfach über den Tee. Über den Tee, ja. Kräuterauszug. Ja, weiß ich nicht. So genau bin ich noch nicht. Was sagt, schau, Elfriede Scholz, no, Klausi, komm, nimm noch mal einen Schluck und dann tust du langsam reden, dass dich alle verstehen. So viel Zeit haben wir. So, Elfriede Scholz. Super gespielt. Ich danke dir vielmals. Dankeschön, Elfriede, danke dir. Was sagt der erfolgreiche Musiker? Chromatikläufe von Patrick, Pentatonik-Licks rechts vom Klausinger. Was will man mehr? Hammer. Danke dir. Ich meine, es ist natürlich. 31 Jahre, sag ich da nur. Ja, aber es ist natürlich, ist sehr lieb von dir, wenn du das sagst, nicht? Aber mit, Ich hätt eigentlich a richtiges Jazzhaberl holen müssen, weil ja schließlich der Emi, der erfolgreiche Musiker, der Emi ist ja ein wirklich studierter Jazzgitarrist, nicht? Der kann's ja wirklich, nicht? Also nicht, wie sagt man da, ich markier ja mehr en Jazzgitarrist. Ja, aber wobei, na, geht auch, wie du auf der Kontragitarre mit die Bässe dazu spielst, das macht sonst keiner so. Na ja, klar, da traut sich keiner. Ja. Da traut sich keiner. Wie hat der Koschelo Rudi zu dir einmal gesagt? Mit die Urwascheln kannst nix. Nein, nein, mit die kann ich. Diabetes 1 oder 2? Na, Weinkelt in Zwarer, den Klassiker, was ich hole. Gott sei Dank eben kein Insulin zu spritzen. Die Gläser klingen, sagt die Susanne Moser jetzt, auf jeden Fall besser als damals, als ihr Milch getrunken habt. Ja, ist das neu. Ja, ist das neu. Die Milchsession, die war aber auch leiwand, find ich. Ich bin grad noch heimgekommen nachher übrigens, gell? Das haben wir nicht mehr besprochen. Es hat wirklich die Verdauung gut angeregt, sagen wir so. Ja, nein, ich hab aber keine Probleme gehabt. War, na, keine Probleme sonst, aber es war. Schitt mich net mit dem Tee an. Vorschlag für den Wienerli. Das ist schon Sprachpolizei. Bringt schon was ein. Tee ist super, trink fast keinen Kaffee mehr. Bravo, Raffi. Ja, ist auch gut, ja. Ja, Kaffee trinken. Kaffee trinke ich schon. Irgendeinen Spaß lasst's mir noch. Pfeiferl hin und wieder, gut, das war ja schon lange nicht. Das letzte Mal in der Klause. Und da sagt sie, nein, beim Taschel ist ein kleines Zigarillo. Richtig, beim Taschel hat sie auch mal geraucht. Ja, passt. Alles gut. Na, passt, ja, wäre ich auch nicht, aber gebe ich mir wenigstens sowas hin und wieder, hin und wieder nicht einmal. Aber zum erfolgreichen Musiker wollte ich noch was sagen, zum Emi. Großer Tipp, vor allem für alle Musiker jetzt da in der Runde, nämlich es gibt dann, es sind ja alle Videos, alle Interviews spannend, man kann überall was mitnehmen, es sind immer Fachleute dabei, unter anderem war ja auch ich dabei, nicht? Logisch, dass da natürlich was zum Lernen gibt. Aber es war, ich hab leider, Emi, das müsstest du jetzt dann nochmal ergänzen, ich hab leider den Namen vergessen, das war, glaub ich, die vorletzte Geschichte mit dem Gesangslehrer sozusagen. Also nach einer komplett neuen Methode agiert der, die jetzt noch relativ neu ist, weil sehr modern. Und ich hab mir das noch gar nicht ganz angeschaut. Ich hab nur den ersten Teil ein bissel gesehen. Der Emi wird jetzt wissen, von was ich red, nämlich vom Twang. Da haben wir gedacht, da schau her, das mit dem Twang, das war mir noch nie bewusst. Schaut euch das Video an. Ihr werdet nach ein 20 Minuten schon, wenn's kurz ein, nur mal das mal ein bissel nachprobiert, singt's schon besser. Besser. Wirklich spannend. Mit dem möchte ich vielleicht eh mal irgendwie zusammenkommen. Aber das ist wieder eine andere Geschichte. Aber große, große Empfehlung. Der Kanal sowieso. Der erfolgreiche Musiker, und da ist es über den Gesang. Also ich glaube, das vorletzte Video war das, ja. Ja. Jawohl, die Weitkelt, das bekommst in den Griff, Klaus. Viel Laufen bringt schon was, absolut. Dankeschön. Ja. Rudi Korbes, bravo. Mein morgendlicher Spruch: Vor dem ersten Kaffee Klappe halten. Nein, das hab ich nicht zum Beispiel. Also den Kaffee in der Früh, das ist für mich jetzt nicht so wichtig. Nein, grundsätzlich trinke ich gerne einen Kaffee auch. Grundsätzlich, aber wichtig ist er nicht von dem her. Also der Morgen, mir schmeckt er gut. Ich hab gar keinen Kaffee gehabt, das hab ich eigentlich, nein. Das ist gar nicht, das ist dann irgendwann, wird's halt ein bissel so ein Ritual bei mir, nicht, mit meinem Munkelein. Okay, ja, dass man dann sagt, jetzt trinken wir gemeinsam einen Kaffee. Aber ich brauch ihn jetzt nicht in der Früh. Eingebürgert jetzt, ja, bei mir auch wieder, ja, ja. Oder wenn ich dann 3 Tage keinen Kaffee trinke, hab ich keinen Kaffee. Also das ist bei mir halt, ja, das ist eben so eine Sache. Das ist so eine Sache. Patrick, was hat sich bei dir da? Mir sich viel getan. Ich bin ja wieder in festen Händen seit 2 Monaten. Jawohl. Die Fehrzangen hauen einem aus die Augen aus. Und mir geht's sehr, sehr, sehr gut, muss ich sagen. Die liebe Gudrun, die schaut eh zu alle. Bravo. Matthias wird auch zuschauen. Grüß euch vom Fernseher. Wer ist aller? Gudrun, Matthias? Matthias und der Lukas, glaube ich, wird nicht. Ich weiß nicht, ob der Lukas auch zuschaut, aber trotzdem, Lukas, dir, Luki, auch liebe Grüße. Wir kennen uns ja noch nicht persönlich, aber wir werden uns schon noch kennenlernen. Eine Eibestalerin, also eine Weinviertlerin, wir haben uns kennengelernt durch Zufall und wir haben uns kennengelernt, lacht's jetzt nicht bitte, über Facebook. Ja. Sie wohnt seit über 3 Jahren in Eibestal und wir sind uns nie über den Weg gelaufen. Das ist eine große Stadt, nicht? Ja, andere haben da nicht, haben uns angeredet, das gibt's nicht, dass ihr euch hier noch nicht getroffen habt. Wer kennt den Patrick nicht? Halb Eibestal kennt den Patrick nicht. Das ist noch ein Musiker. Ja, die andere Hälfte eben nicht. Und die Gudrun war eben nicht dabei. Und sie hat ganz lieb ein Posting von uns kommentiert und ich hab zurückgeschrieben, ja, danke, super, passt, leiwand. Und dann haben wir einfach angefangen zu hin und her schreiben am Messenger und Irgendwie waren wir uns sympathisch und dann haben wir gesagt, wir sollten uns einmal treffen auf einen Kaffee vielleicht. Bravo. Oder ich hab dann gleich zurückgeschrieben, Goschit, ich bin, na ja, Kaffee, vielleicht kann's ein Achtel dann auch sein, nicht? Wobei, dann kam zurück natürlich, ja, wenn's länger dauert, sicher. Weinviertler Romantik hat wieder eingeschossen. Es war, na, ganz, ganz eine liebe Familie. Ich freue mich so. Mir geht's wirklich, wirklich gut. Leider ist auch hier wieder einmal schlagen das Schicksal auch zu. Letztes Wochenende war nicht einfach. Der Papa von der Gudrun, von meiner Freundin, Frau, ist am Samstag beerdigt worden. Der ist letzte Woche verstorben. Nach schwerem Krebsleiden auch. Und das ist auch nicht so. Meine Gefühle sind momentan, wie soll ich sagen, einmal da und einmal da. Aber im Prinzip, das Leben ist schön. Absolut. Gut, Gudrun sieht's auch so. Ja, absolut. Ich mein, das gehört dazu. Das Mein Liebling auch, ja. Aber gut gemeistert. Dabei haben wir ja so weit, ja, die, ja. So gut. Und jeder macht das durch, sozusagen, in irgendeiner Art und Weise, ne? Und da eben auch so wie, also bei uns beiden ist überall, nicht? Die himmelhoch jauchzend, zu Tode betrübt sozusagen. Jetzt rauf, jetzt runter, nur mehr Zuckerspiegel. Der ist oben. Harnsäure auch. Ja, der ist Eisen. Die sind noch nicht gefallen. Da ist nichts, da geht nichts. Das ist ein Wahnsinn, ja. Nein, auf jeden Fall freut uns auch total, also mich total, dass das ist. Nein, uns geht's gut. Und ich freue mich schon, wenn wir uns kennenlernen, persönlich. Auch zwei liebe Buben, wir verstehen uns gut. Ich liebe die Jungs, es ist ein Traum. Mir ist gleich aufgefallen, weil sie hat ja selber einen Adventkranz gebunden, ne, mit den Gschoten. Ja. Ja? Und da hab ich natürlich nur reagiert, gesagt, ja, schön, super, anstatt dass ich das gleich richtig gemacht hätte, gleich mit dem Hinweis, hätt's mir auch gleich einen machen können. Aber zu spät. So viel Zeit haben wir auch nicht. Naja, so viel Zeit, das war dann schon gegangen. Ich bin halt auch so, ich muss da gleich einhängen. So, jawohl, Beileid einmal auf. Ja, so ist das Leben. Ja. Auf jeden Fall groß auch, diverse Fans, diverse Freunde, Ding, freuen sich alle mit, wenn was ist, und leiden alle mit. Dann hoffentlich nur bis zu einem gewissen Grad, wenn irgendwas anderes ist. Ja, bitte. Das ist halt, das rennt so, aber es ist eines einmal ganz klar, es ist nämlich ganz lustig, weil wir natürlich überhaupt nicht zum Musizieren gekommen sind. Null. Nein, null, null, null. Wir haben erstens einmal waren viele Auftritte an, dann waren noch wirklich andere Unbill des Lebens diesen Monat dann auch noch. Schöne Dinge auch, ja klar, aber viele kompliziertere Dinge auch. Also. Absolut. Und wie gesagt, ja, auch die eine gewisse Aufmerksamkeit und Zeit brauchen, viel Zeit. Ja, viel. Na klar, rundherum alles Mögliche. Familie, überall spielt sich's an, gewaltig. Und mein Munkelein ist auf dem Weg der Besserung mit ihrem Fersenbruch. Sie kann es jetzt schon zu 50 % belasten, hat der Arzt gesagt. Ich sag, was heißt das? Ja, also. Die Gefühlssache, ne? Das, ja. Ja. Wird das, ich hab schon wieder vergessen. Auf jeden Fall auch hier geht's voran. Langsam, beständig geht es voran. So schaut's aus. Und wir haben jetzt dann eh gesagt, na ja gut, das Jahr ist eh um. Was soll's, also jetzt fährt das alles ein bisschen auf Sparflamme. Aber, Freunde, im neuen Jahr. Ich bin seit heute schon wieder aktiv. Ja, aktiv. Man geht schon wieder so richtig. Aktiv sind wir immer, aber es ist, aber ich häng eindeutig, man merkt es, wie man hinten nach ist. Also ich nicht, ich richtig hinten nach, nicht? Also ich halt grad halt. Na, die Stellung quasi, ja. Ja, genau, nicht? Und das ist natürlich gar nicht meine Art, aber das ist jetzt so. Und ich muss wirklich, weil auch das ist ein Faktor für Zucker, hat mir der Arzt dann auch gesagt, na ja, war's bei Ihnen stressig in letzter Zeit? Hab ich gesagt, na ja, das ganze Jahr eigentlich, nicht? Wenn man denkt, die ganzen Todesfälle allein schon in der Familie, von rundherum will ich gar nicht reden. Und Krebsdiagnosen und was weiß ich, was alles gegeben hat. Jupp. Also der Stressfaktor, ja, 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 der wird schon, und das spielt natürlich auch mit. Und ganz, so ist ganz sicher, ja. Ja, ja, gut. Aber deswegen hab ich gesagt, gut, nicht nur nichts mehr saufen und das Leben, einfach den Lebensstil komplett radikal ändern, das ist am besten. Und entspannen ein bisschen. Und da sind wir beim Stichwort Wienerlied. Musi. Na, was ist denn meditativer, was ist denn entspannender als eine Musi, oder? So, und deswegen werden wir gleich wieder was spielen. Das ist super, Klausi, wenn es deiner Frau schon etwas besser geht. Danke, Susanne, ja. Zu 50 % belasten heißt nur auf einem Bein hüpfen. Aaron Acker, du bist wirklich ein Koffer. Das ist ein Koffer, ja. Jawohl, Carlos Martinez war eine Weile nicht da, hat Klaus abgenommen. Ja, ja, ich nemm laufend ab, ich nemm laufend. Der nimmt seit 6 Jahren laufend ab, also das ist kein Schmäh jetzt. Nein, nein. Weil ich hab eh schon gespürt. Ich mein, selbst vor einem Jahr, wie wir eben das Foto vom Dings, wie heißt, ich glaub, mir fällt der Name nicht, vom heutigen Livestream. Pawlatschen heißt das. Von der Pawlatschen, das Foto, wie nennt man das? Thumbnail. Das Thumbnail, genau, danke. Thumbnail. Das hab ich mir auch schon gedacht, vor einem Jahr hab ich gedacht, wenn wir uns ein Foto vor 20 Jahren anschauen, waren wir noch kugeliger. Und da die zwei Erschlankten in der Natur da spazieren gehen. Ja, ja, ich mein, erschlankt. Das passt schon. Erschlankt würde ich jetzt auch nicht sagen von mir. Aber nein, nein, es wird schon. Schau, die Maggie ist da. Servus, liebe Pawlatschen. Servus. Ich bin grad wieder zu Hause. Bravo, Maggie, dann können wir jetzt endlich das Lied spielen, was der Patrick schon am Anfang spielen wollte. Ja. Und ich hab gesagt, da warten wir auf die Maggie, weil es dein Lieblingslied. Ja? Die, wie heißt denn die? Na, wie heißt die? Vorkarten nach Wien, so heißt die Nummer, ja. Vorkarten nach Wien. Nach Wien, ja. Ich glaub, so heißt es auch. Ich weiß wirklich den offiziellen Titel. Die Vorkarten nach Wien. So steht's auf dem Notendings auch. Ah ja, na dann, mir spielt's genauso, wie auf den Noten steht. Genau so spielt. Aber warte mal. Ja, warte mal. Nicht die Tonart wollen wir ja zumindest. Stimmt schon, ich seh schon, ja. Das Schönste im Ausland is a Vorkart nach Wien. Was denk ich mir immer, sitz im Zug ich einmal drin. Es fliegen die Gedanken Kilometer voraus, bis der Zug endlich einfahrt, is mein Herz längst schon zu Haus. Woanders kann's schee sein, doch daheim is halt daheim. Da kenn ich ja jedes Platzl, jeden Stein und jeden Baum. Drum sag ich halt immer, egal wo ich bin, das Schönste im Ausland is a Vorkart nach Wien. Das Schönste im Ausland is a Vorkart nach Wien. Oft ergibt es sich im Leben, dass du fort musst von zu Haus und dann stehst in einem fremden Land und kennst dich nicht aus. Heimlich schleichst du dich zum Bahnhof, schaust voll Sehnsucht auf das Gleis und eine kleine Melodie erklingt in dir leis. Das Schönste im Ausland is a Vorkart nach Wien. Was denk ich mir immer, sitz im Zug ich einmal drin. Es fliegen die Gedanken Kilometer voraus, bis der Zug endlich einfahrt, is mein Herz längst schon zu Haus. Woanders kann's schee sein, doch daheim is halt daheim. Da kenn ich ja jedes Gassl, a jeden Stein und jeden Baum. Drum sag ich halt immer, egal wo ich bin, das Schönste im Ausland is a Vorkart nach Wien. Das Schönste im Ausland is a Vorkart nach Wien. Jawohl. Schöne Nummer, Klaus. Jawohl, Wunderbar, wunderbar. Deine Lieblingsnummer oder eine deiner Lieblingsnummern eigentlich, ja. Ja. Na, ich glaub, die Lieblingsnummer, glaub ich, von unserer Maggie, ja. Der angelige Burm, ja. Ja, na, genau, Fotosession bei der Vicky war lässig. Hab ma Freud gehabt, wie ich's gesehen hab, ja. Hab ma gedacht, da passen die Winterfotos rein. 2 Jahr, im 23er Jahr haben wir das gemacht. Ja. Iron Acker hat die Fotos. Da ist auch das Foto von unserem Plakat von der 16er Ja, genau, Partie, ist nämlich auch aus dem Stadl. Aus dem Stadl vom Mavihof. Vom Mavihof, ja. Weltklasse. Euch gefällt's, ich danke euch schön. Sprachpolizei, Gabriela Zimmer, Susanne Moser, die Andi Achtleine. Weit gehört hat eine Kaffee-Eferl. Springt schon auf den Zug. Was hat die Marie-Louise eine? Irgendwas, das kann ich, ein Kerz, was ist das? Oder ist es auch ein Heferl irgendwas? Kann ich leider nicht sehen, das ist zu klein. Das ist zu klein. Das geht dich an. Was denn, wo denn? Wo bin ich? Ganz unten. Ja. Nächstes Jahr gibt's Adventkränze. Das freut mich jetzt. Nicht vergessen. Fang schon an. Ja, der Reisig, das prägelt auch, ne? Das ist Wahnsinn. Gut, dann fangen wir schon an. Ja, klar, ja, klasse. Der Matthias. Matthias ist der Kleinere oder der Größere? Matthias ist der Kleinere mit 12 Jahren. Der Kleinere, der Kleinere. Ja, ja. Ich hab einen Matthias, mein Neffe heißt Matthias. Ja. Aber da sagen wir immer Moz, Mozel und Hirs. Nein, Hirs sagen wir seltener. Moz und Mozel. Mozel, ja. Und wie heißt Matthias, der, glaube ich, sagt nur seine Frau. Und der andere Neffe? Der andere Neffe, also aus dem gleichen Wurf, wenn man so will. Ja. Nicht Wurf, wie heißt das, von der gleichen Familie? Familie, ja. Nein, da haben wir noch einen Lukas. Ja. Ja. Das ist der andere. Ja. Ja, das weiß ich schon, ne? Der auch gleich. Der andere ist, also vom anderen ist der Hannes. Der Hannes, ja, genau. Ja, meine Neffen. Jawohl. Und der Florian natürlich im Herzen dabei. Jawohl. Leider, leider. Ja. Franz Gmeler, so schön, ich liebe euch. Ich danke dir schön. Danke, Franz, danke. Selig, danke, mein Leibli, sagt die Maggie. Heut bitte wieder mal die Einsamkeit ins Milieu, natürlich. Ja, machen wir gerne. War vorher beim Musikantentreff in München. Es ging um Spotify, KI, Labels und so weiter. Jawohl, bravo. Weiterbildung ist wichtig. Superchat geht grad nicht bei mir. Obolus kommt bei PayPal, weil einmal im Monat kann man jetzt schon was reinhauen. Bravo, Iron Acker, da danke ich dir herzlich. Dankeschön, dankeschön. Das stelle ich aber gleich ein. Das stelle ich da gleich ein, Freunde. Macht's das, tut's das doch dem Ackerl gleich. Und auch schon der Waldgate. Haut uns einen Schmattes rein. So lieb. Genau, wie er sagt. Na, einmal im Monat kann man schon ins Gesparte greifen. Schaut, ich brauch ja so Teststrafen für den Blutzuckermessgerät. Die kostet 80 Euro, da komm ich einen Monat aus. Na, bis jetzt hab ich noch gar nichts gekriegt. Das muss ich noch checken. Wenn du Pulver nimmst, meine Mutter hat mir das erklärt, wenn du Pulver nimmst, kriegst du das. Wenn du nur so Zucker messen willst, musst du das zahlen. Also, ja, das war nur der, wenn ich so messen will, ja, na klar, was wissen will, musst du das kaufen. Ne? Na, das muss ich nicht. Also wenn du grenzwertig vom Zucker bist, aber kein Medikament brauchst, musst du das zahlen. Finde ich eigentlich, weißt du was, finde ich eigentlich absurd, aber ja, okay. Na ja, gut, ja, der eine braucht's, der andere ist halt. Sollte aber auch messen, nicht? Na ja, sollte, ja, gut. Dann sie am Zucker messen. Na ja, aber eine Waag zahlt da ja auch nicht die Krankenkasse. Also man sollte sich schon aufstellen, ja, aber muss das schon selber kaufen. Ja. Für das geht man ja dann zum Arzt regelmäßig. Ja, genau. Ja, na wurscht, aber vorbeugen ist besser als heilen. Aber, ja, aber gut, dass du so sagst, weil das schicke ich ein, das schicke ich ein, der SVS, das schicke ich das. Du schon sicher, da wird zahlt für die Teststrafen. Aber ist wurscht, ich kann auch ohne SVS, also für die Deutschen, ohne Krankenkasse kann ich auch gut leben. Warum? Weil wir ein großzügiges Publikum haben und die uns da einen Schmattes reinhauen. Ich danke euch jetzt schon mal herzlichst. Und natürlich der Ackerl, gleich einmal so. Und der Ackerl hat vorher, wenn ich mich jetzt richtig erinnern kann. Ein Wunsch war? Du musst mit der anderen, mit der Schulter ist immer noch. Ja, na ja, das warte kurz am Arsch gerade auf meins, weißt, das ist natürlich wieder so eine Sache. So. Wäre toll, wenn ihr die letzten zwei Bücher spielen könnt. Ja, freilich, machen wir. Ja, machen wir. Dann ist ja Bluthochdruck natürlich. Ja. Ja, ja, bist deppert, ja, ich war heut mit meinem Munkel im STZ Ost. Oder Donauspital oder Klinik Donaustadt. Ja. Drei Namen für ein Spital, versteht, da fangt schon mal an. Na, habedere, hab ich gesagt, passt, war schon mit dem Blutdruck dort. Einfach nur hingefahren. Einfach nur hingefahren und war schon. Hast du schon gespürt, wie's arbeitet? Bist du deppert. Bist denn du deppert. Ich hab dann zu meinem Munkel gesagt, du, ich hab den Portier nicht erschlagen. Ich gesagt, alle Achtung, alle Achtung. Ich war begeistert von meiner Disziplin, weil ich ja sowas nicht mache, aber ich hätte gern. Kurzfristig, kurzfristig. Ich hab ihm dann einen schönen Tag gewünscht. Ist ja wurscht, aber auf jeden Fall, ja. Das hilft auch für den Bluthochdruck. Wenn du niedrig bist, komm irgendwo in Wien, fahr in irgendein Spital. Ja. Dann ist es halt. Aber genug davon. Ich kann ein Lied davon singen auch. Also sind ich jetzt, ja, ich werd's auch kriegen von der Krankenkasse wahrscheinlich. Aber ich muss das halt, ich bin ja noch im Im Einführungs- Einführungsmodus. Modus, ja, genau. So, aber schaut schon, die Austria ist auch da. Grüß dich, Gott, servus. Womit beginnen wir jetzt? Ne, pass auf, was war jetzt? Einsamkeit war, es war die letzten zwei Bücher, da war sonst eh nichts. Ne? Sonst haben wir nichts. Weil, ich würde anfangen mit etwas, habe ich Bebel was in euren Hut geschmissen, Spaziergang, Dankeschön. Dankeschön. Genau, ist kurz vor Weihnachten, Maggie. Richtig, so, haut's eine, haut's eine, wir brauchen, ich hab noch keine Geschenke, nix. Ja. Wenn's euch taugt, seid's leiwand. Ja. Wenn's euch taugt, haut's was eine in Obolus. Und wenn nicht, auch. War super. Ja. Schau, Rudi Welschbonn, es gibt Balaton, einen schönen guten Abend in die Runde. Schön, euch wieder mal zu sehen. Wir freuen uns, dass du da bist. Auch mit dabei. Jawohl. Der Ackerl hat weiter oben dann irgendwann einmal erwähnt, Den Schoß von der Mama. Ja, fangen wir mit dem an. Mit dem werden wir anfangen. Ja. Nathalie, grüßen wir ganz herzlich. Grüß dich Gott. Kopf angehaut, Knie raufgeschunden und die Finger eizwickt und aufgeschürfte Wunden. Ob Skiverreizung oder gar das Handl verbrennt. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo man als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Spielzeug verloren, a Botschn im Radl und a Fleck in der Schuh und a blauer Fleck am Wadl. Ob eingeschossene Scheib oder beim Zündeln was verbrennt. Als Kind is man zur Mama gerennt, weil auf der Schoß von der Mama wird alles wieder gut. Es gibt nix mehr, was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo man als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Is man älter worn, möcht man des aa gern tun. Man kommt zur Mama z'Haus, trinkt Kaffee und redt sich aus. Drucken manche Sorg, die ja noch so schwer, bei der Mama nimmer mehr. Weil du legst den Kopf auf den Schoß von der Mama, dann is alles wieder gut. Es Es gibt nix, wer was da weh tut. Auf der Schoß von der Mama bist geborgen und beschützt, wo mer als Kleiner so gern sitzt. Am Schoß von der Mama. Jawohl, auf uns vom Ackerl. Gelungen, mein Klaus. Danke, danke. Text von der Monika Kuri. Ja, dazu sagen, Text hab ich nur vertont, hab ich nur vertont. Schau, der Harry sei Fond entwickelt sicher Viechwog. Ja, die macht ja keine Fettmessung. So, was sagst du jetzt? Nathalie sagt, lang nicht mehr gehört von euch. Am Schoß von der Mama und was aufs Heimgehn vergisst, waren vom Adi die Lieblingslieder. Ja, das stimmt, weiß ich, ja, genau. Hab euch vermisst. Ja, wir freuen uns, dass du wieder dabei bist. Schön, dass du da bist. Da haben wir schon gedacht, du hast uns die kalte Schulter gezeigt. Ja, ist er wieder dabei, ist er wieder dabei. Markus Wrass, danke für eure Zeit und Liebe zur Wiener Musik. Ich danke dir. Danke dir ganz herzlich. Danke dir herzlichst. Jawohl. Klaus, bedanke mich für deine Likes. Na ja, gut, ich mein, gern, aber das mache ich ja, was mir gefällt. Was mir gefällt, ja. Ich bin auch so, ja, sicher. Genau so ist es. Das heißt nicht, wenn ich nicht like, dass mir nicht gefällt, weil das, dann sieh ich es nicht. Dann sieh ich es nicht, ja. Das ist wohl alles, aber genau so ist es, ja. Ist mein Blutdruck unter 100 endlich auf Niveau in seinem Intelligenzquotienten, Sprachpolizei. Jawohl. Ja, ja, ja. Einmalig, einmalig. So, was haben wir gehabt jetzt noch? Einsamkeit und die Bücher, ne? Ja. Bücher auch noch, ja, genau. Machen wir die Bücher vorher? Bitte schön, ja, bitte schön. F-Dur Aufgang. F-Dur. Intro. Einlauf. Gstohlen haben wir nix, gnommen haben wir nix, wir sind die ehrlichsten Leut. Nur mit der blöden Arbeit hat ja keiner Freud. Wir tragen bloß Vierter, sind alleweil fix, aber tun tun wir nix. Und im Winter, da müssen wir uns plagen, weil da fahren wir mit dem Aufspritzwagen. Und im Sommer, da schreien wir See, weil da kehren wir miteinander den Schnee. Ja, gewiss noch. Ohne Unterstand beschließen wir unsern Lebenslauf. Du singst die letzten zwei Bücher, jetzt hört sich das Bücherleben auf. Du singst die letzten zwei Bücher, jetzt hört sich das Bücherleben auf. Hurra! Und kommt dann der Ruf von der ewigen Jagd, ja, dann nehmen wir uns im Broderer hinten im Bocht. Wir hängen heraus unser beider Porträt und verlangen von einem jedem ein Sechserl Entree. Und der Patrick vor der Tür, der schreit dann, als wär er Stier, hereinspaziert, hereinspaziert. Aber der Klausi gleich hinterdrein. Aber halt die Goschen und sing den Refrain. Hereinspaziert jetzt gefälligst zum letzten Ausverkauf. Du singst die letzten zwei Bücher, jetzt hört sich das Bücherleben auf. Du singst die letzten zwei Bücher, jetzt hört sich das Bücherleben auf. Jawohl, die letzten zwei sind wir nicht, da kenn ich ein paar, mein Lieber. Na, was heißt? Da gibt's noch ein paar. Schau. Ja, das glaub ich dir eh, Nathalie. Ja. Ich konnte mir euch leider nicht anschauen, weil es mir noch immer wehtut. Weil er so ein Fan von euch war, ja. War wirklich ein Fan. Ich versteh dich. Na, vom Adi nehmen wir einen Schluck. Da nehmen wir einen Schluck, ja. Ja. Umso mehr freut's uns. Natalie, dass du mit dabei bist wieder mal. Ah ja, wird schon wieder werden. Wird schon wieder werden. Wird schon wieder werden. So, jetzt da. Das ist eh normal und das Gastgewerbe in der Küche ist auch schwer. Ist ja bei mir auch wieder geworden, muss ich sagen. Das ist so. Marie-Louise Leb sagt, das ist eh normal und das Gastgewerbe in der Küche ist auch schwer. Ich glaub, das beziehst auf irgendwas, wo ich nimmer mehr weiß, auf was. Ist ja wurscht, nicht? Das war leiwand, aber ich bin deiner Meinung. So, jetzt haben wir die Einsamkeit, ne? Susanne Moser, glaub ich, war das. Susanne Moser war das, ja, ja, genau. Auch wieder F-Dur. F wie Nut, Vater. Man kennt fast sagen, zu jeder Zeit spiel ich den Trottel für die Leit. Und manches Mal platzt mir der Kragen. Da kennt ein Wurschtel jeder schlagen. Den Kasperl spiel ich net, es stört mich net. Dank an meinen Freund, der zu mir steht. Ein guter Freund hat immer Zeit. Mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und den mag ich ganz allein. So san mer dennoch immer zwei. Ich und mein Freund, die Einsamkeit. Mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will er mal allein sein, dann lad ich mir ein paar Freunde ein. Wenn ich wo hinkomm, sagt man gleich: Unterhalt mich, komm, ich lad dich ein. Ne, und so macht mein Herz sich ungeniert und kriegt meinen Rausch so finanziert. So lachen wir beim Wein vereint, aber trotzdem bleibt halt nur ein Freund. Ein guter Freund hat immer Zeit. Mein bester Freund heißt Einsamkeit. Und bin einmal ganz allein, so san mer dennoch immer zwei. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will er mal allein sein, dann lad ich mir ein paar Freunde ein. Und hat das Leben das End mir gebracht und kein Mensch mehr über mich dann lacht, na ja, so mach die Augen langsam zu und geh alleinig dann zur Ruhe. Aber einer, einer gibt mir noch Geleit, das ist mein guter alter Freund, die Einsamkeit. Ich und mein Freund, die Einsamkeit, mit ihm bin ständig ich zu zweit. Und will er mal allein sein, dann schlaf ich einfach ganz tief ein. Jawohl. Schön. Einsamkeit. Auch wieder. Gratuliere. Das ist Ich danke. schön, diese Lieder mit dir interpretieren zu dürfen, muss ich da sagen. Dankeschön. Wunderschöne Kompositionen und Texte auch. Vielen herzlichen Dank. Das freut mich sehr. Wobei es so ein untypisches Lied eigentlich ist, die Einsamkeit, nicht? Fürs Wienerische eigentlich. Ja, es geht eigentlich nicht. Es geht nicht so nix aus, aber ich hab mir jetzt schon gedacht, jetzt, wo ich nix mehr sauf, vielleicht schreib ich jetzt endlich lustige Lieder aa. Schauen wir mal. Das erste wird das Tee-Lied, ne? Leckt's uns links, leckt's uns rechts, leckt's uns kreuz, weiß ich nicht. So was war's ja. Mehr meine, wie soll ich sagen, mein Niveau. Ich weiß ja, auf das Niveau, wo ich komm, das weiß ich. Schau, Landtagsstromer Markus ist da. Jawohl, Landtagsstromer, einmalig. Ja. Genau, mit Coca-Cola-Truck, der Raffi, das leiwand gemacht, ja. Die Werbung 96 bis 2013, ja. Stimmt, der Coca-Cola-Sattelschlepper, gell? Ja. Im Fernsehen, also als man noch Fernsehen geschaut und Werbung gesehen hat, war Wahnsinn, so diese Coca-Cola Weihnachtsmann, Wahnsinn, Dings, ja, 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 ja. Das war irre, ja, irre. Daumen hoch, sagt der Rudi Korbes. Daumen hoch! Ja, unbedingt, Freunde, Daumen hoch. Was haben wir denn Daumen hoch? Da geht noch was. Da geht noch was. Na? Jawohl, schau, der Markus Mraz. Gänsehaut, gebt's euch live. Bravo. Dankeschön. Das, so soll's sein. Weißt du was, ich hab jetzt da, ich bin mit dem Auto von meinem Onkel reingefahren. Und da hat, das ist ja ein neueres Fahrzeug, also modern, ne? Also im Vergleich zu meinem. Und da gibt's ja im Radio DAB Plus. Ne? DAB Plus, ja, der DAB, ja, ja. Das ist irgendwas mit dem Internet hat das zu tun oder was, nicht? Oder irgendwo, keine Ahnung. Das ist ja Internetradio im Prinzip, aber das kannst du über Auto, gewisse Genau, gewisse, meiner Radios auch, nicht, aber meiner auch noch nicht, nein. Aber der kann es, und da gibt's ja das Radio Wernerisch. Und das rennt da natürlich, nicht? Radio Wernerisch, weil das ist ein Wienerlied aus der Pop-Operette. Eine wüste Mischung, muss man schon sagen. Aber eigentlich, also wenn man jetzt auf Wienerlieder steht, ist das irgendwie, also wie gesagt, die Operette, auf die kann ich wirklich verzichten. Ich weiß ja, das haben wir ähnlich, wir zwei, ja. Ich war nie so wirklich ein Fan, aber jetzt hab ich's halt öfters gehört, natürlich, also so Auszüge aus Operette, aber bist deppert, nein, das ist einfach nicht mein Genre. Ah, ist so, ja. Nicht mein Genre. Meins auch. Ist wurscht so, ja. Auf das wollte ich nicht hinaus. Also immer wieder natürlich werden dann auch die 16er bei uns gespielt. Und letztens bin ich gefahren, was haben sie gespielt? Die 32 Groschen von uns. Von unserer ersten. Von der ersten CD. Und ich hab mir gedacht, Alter, ich hab mir gedacht, an so einen Scheiß. Wir haben das so langsam gespielt, die Stimmen ganz anders, alles anders, die Interpretation, also damals leiwand und Ja, ja, ja. Aber man denkt, na, bist du deppert, das hat sich echt geändert. Weil es gibt einige Lieder auf CD, die sich jetzt nicht so massiv geändert haben, unsere Interpretation oder was. Aber das definitiv, drum spielen wir das jetzt. Hätte ich vorgeschlagen. Das ist eine gute Idee. Ja. Fährt der Coca-Cola Zero Truck elektrisch? Das ist eine gute Frage. Das ist. Schau, der Georg Scheurer ist da, grüße die Versammlung der Pawlatschisten aus dem Tunnel. Vienna vom Blues and Roots Konzert, na klar, Oliver Grün. Oliver Grün, ja. Klasse. Ah ja, wo ich Spaziergang, jetzt mein nächstes Bier auf. Ja, wild. Achten Sie auf, was die? Auf die Harnsäure. Die Judy Auser sagt, digitale Radioübertragung gibt's schon seit zig Jahren und steht im Wohnzimmer. Also digitales Radio heißt das, genau. Aber im Autoradio gibt's das noch nicht so lange. Ja, ja. Ja, na ja, gibt's das auch schon lange, weil ich kauf mir nicht jedes Jahr ein neues Auto, nicht? Dadurch weiß ich's nicht. Sprachpolizei sagt, die Digital Audio Broadcasting. Alles klar. 32 Groschen, spielt's uns das mal bitte. Jawohl. Das spielen wir jetzt. Machen wir sogar sehr gerne, ja. Na, Burm, die erste CD gefällt mir tatsächlich bis heute noch gut. Ja, ja, mir gefällt's, es ist ja gut. Also es ist nichts, wo ich sagen muss, man muss sich genieren dafür. Nein. Es ist nur eine Entwicklung im Laufe der 21, 22 Jahre, was das her ist. Also die eigene Bewertung. Ich möchte fast sagen, wahrscheinlich der eine oder andere wird gar nicht erkennen, dass es von uns, also dass wir das gespielt haben. Das 32 Groschen ist so, also meine Stimme zum Beispiel. Die Stimme ist komplett anders. Mein Herumhauchen da. Die man wieder singt, die man selber permanent auch nicht die Watschen gibt. Ja, ja. Aber natürlich übertrieben, nicht? Warum begleitet immer der Weihnachtsmann die Coca-Cola? Also, wir sind in Österreich, bei uns kommt's Christkind, so schaut's aus. Und nicht der ausgefressene Kasperlersatz. Sorry, das regt mich immer auf. Zu Recht, Hannes Spießlehner, aber andererseits, der Kas ist gegessen. Das ist, die Generationen sind verdorben, was das betrifft, Christkind. Hier kommt das Christkind. Ja, wird schon kommen. Hab ich gehabt, lange Zeit. Hab ich mir gekauft, so einen Weihnachtsmann. Der Oliver hat irgendwo, ja, nein, meiner ist bei den, meiner ist schon, der ist schon alt gewesen, ne? Der war schon, aber da hab ich mir gekauft, so einen Weihnachtsmann. Nein, das kann man gar nicht sagen. Das ist ja, das macht man ja auch nicht. Aber ich hab das lustig gefunden. Auf so einer Strickleiter, nicht? Und die hab ich mir gekauft, hab die Strickleiter zerlegt, Da hab ich so einen Strick hab ich gemacht, einen Henkersstrick mit Henkersknoten. Und hab den Weihnachtsmann immer auf der Dachrinne aufgehängt und mit einem Schüdel um, hier kommt das Christkind. So. Radikal, brutal, so schaut's aus. Da hab ich gesagt, das gehen ja Kinder vorbei. Sag ich, na ja, was, dann lernen sie was aber überleben, ne? Das Ja, hoffentlich. Keine Diskriminierung dicker Männer, das kannst du aber sicher sein, Judy. Die ausgefressene ist, nein, ist wurscht. Ja. Naja, wie's halt ist. Die ganze Tradition, die ganze Gesellschaft ist ohnehin schon vorbei. Ja. Was hat's, Burschis? Ich habe eine sechste Karte und das kann ich leider nicht wirklich. Ja. Das Feinripp ist zum Genieren. Nein, Ironaker. Nein, das ist nicht zum Genieren. Das ist eine erfolgreiche Sendung gewesen. Blade singen oft ganz gut. Das stimmt allerdings, Judy. Also oft, es gibt viele Blade, die gute Musiker sind. Nimm mich. Also, bist bereit? Ich bin bereit, ja. 32 Groschen von Hermann Leopoldi. Es gibt schon so Zeiten im Leben, da geht einem alles daneben. Da lässt einem alles und jeder im Stich. Man zweifelt an allem, man zweifelt an sich. Und bin ich schon mal hin und wieder mir selbst und den andern zuwider, trag ich mein Gemüt in die Reparatur, in Gottes freie Natur. Dann kauf ich mir für 32 Groschen einen Fahrschein nach Neuwoldeck. Da draußen halt die ganze Welt die Goschen und alle Sorgen, die sind weg. Und so leicht das Blut und so froh der Sinn, und ich hab den Mut, dass ich glücklich bin. Und alles das für 32 Groschen in der Nähe von Wien. In allen erdenklichen Staaten, ja, da streiten die Herren Diplomaten, ob rechts oder links nur die Seligkeit wär. Ne, und so streiten sie hin und so streiten sie her. Und wie schon die Großen der Erde, so macht es die folgsame Herde. Sie folgt ihren Führern durch dünn und durch dick. Aber ich, wenn ich hör Politik, na ja, dann kauf ich mir für 32 Groschen einen Fahrschein nach Neuwoldeck. Da draußen halt die ganze Welt die Goschen und alle Sorgen, die sind weg. Und so leicht das Blut und so froh der Sinn, und ich hab den Mut, dass ich glücklich bin. Und alles das für 32 Groschen, ganz in der Nähe von Wien. In C waren wir gewesen, aber. Ich glaub, das kommt noch eine dritte Strophe. Nein. Das ist ja extra so. Ah, ich hab nämlich, ich hab jetzt mich, ich hab das ja extra so angedeutet, nur konnte ich nicht mehr, weil ich schon einen Hustenreiz gehabt hab. Gut, das hab ich jetzt ausnahmsweise nicht mitbekommen. Ich war mir schon so überlegen, in die nächste. Entschuldigung. Das war uns mit 3 Promille nicht passiert. Sehr unüblich bei uns. Ja, mit 3 Promille ist das nicht der Fall. So, aus ist dann. Ich habe gemeint, dass ich eine sechste Katze habe, der Bagheera heißt. Alles klar? Ah, sechs Katzen, habe die Ehre. Habe die Ehre. Sechs Katzen. Bravo, sagt die Heidi. Dankeschön. Danke dir. Ja. Jawohl. Was wären 32 Groschen in Euro umgerechnet? Ja, ja. Na ja, in Euro vor 5 Jahren oder heute? Weil das musst du ja auch schon anders rechnen, nicht? Weil das heute natürlich, na ja, heute wahrscheinlich 17 Euro. Vom Wert her. Ja, vom Ding her, ja. 32 Groschen. Was kostet ein Fahrschein irgendwie? Ich weiß es nicht. 3,50? Ich hab keine Ahnung. Das reicht mir schon, was der Parkschein kostet. Na, was soll ich das? Was soll ich dir sagen? Okay, haut's ein bissel an Schmates. Ja, genau, dass ich mir die Parkscheine leisten kann. Für die Parkscheine. Macht's eine Parkscheibenförderung. Möchte ich herzlichst bitten. Klar, also net streng sein mit dem Patrick. Na, war ich aber gar net. Ich war net, war ich streng? Nein, gar net, gar net, überhaupt net. Gar net, gar net. Na? Der Rotzpipp muss man halt so reden. Ich hab DAB in meinem Zimmer in Luzern, entweder Radio Eviva, Jodeln und so weiter, oder Radio Rumantsch. Radio Rumantsch, ja, da waren wir auch einmal. Ja, da waren wir mal, ja, beim In der Fernsehsendung sogar vom Radio Rumantsch. Ja. Da war der Dings da, der Flurin Caviezel. Flurin, ja. Das war Interview gemacht im SFR oder SFR und für Radio Rumantsch, ja, genau. Ja. Waren wir auch schon, war sehr nett. Ist aber schon 20 Jahre her. Ich weiß nicht, so viel aufstößt du dort, wenn ich ein Achtel trinke? Ja, stimmt eigentlich. Wie steht das auf? Naja, ich glaub, bei die Achtel merkt man's nicht so, glaub ich. Vielleicht. Schau, Vene 75. Servus Patrick, servus Klaus. Werner aus Tirol ist auch da. Jawohl, jawohl, servus. Jawohl. Haben wir heute schon geredet von Tirol? Wir haben schon geredet von der Wildschönau, ja. Ja, ja, ja. Einmalig. So, pass auf, Patrick, jetzt der Rückblick auf das Jahr. Was ist dein Lieblingslied aus diesem Jahr? Von diesem Jahr mein Lieblingslied? Ha, das hat sich. Oh ja, ich bleib dabei. Ich hab eins, ja. Ich weiß eh. Na? Beim Weinen, ja, oder? Ist mein Lieblingslied. War auch letztes Jahr auch schon so. Dann Patrick sein Lieblingslied. Ja. Beim Wein darfst net fad sein, bei einem Lied musst schee staad sein. Sonst hast nur die halbe Freid. Beim Plaudern musst lieb sein und beim Busseln a Dieb sein. Tust das net, tut's dir später einmal leid. Das Leben is a Hutschen, einmal oben, einmal unten. Am schnellsten verfliegt oft a glickliche Stund. Drum darfst niemals fad sein, kommt das Glück, musst schee staad sein. Nagel's an, weil sonst fliegt's dir davon. Beim Wein darfst net fad sein, bei einem Lied musst schee staad sein, sonst hast nur die halbe Freid. Beim Plaudern musst lieb sein und beim Busseln a Dieb sein. Tust das net, tut's dir später einmal leid. Das Leben is a Hutschen, einmal oben, einmal unten. Am schnellsten verfliegt oft a glickliche Stund. Drum darfst niemals fad sein, kommt das Glück, musst schee staad sein. Nagel's an, weil sonst fliegt's dir davon. Sind doch schon ein bissel hoch, die Ferienwunsch, 1947 geschrieben. Schöne Nummer. Na, ist mein Lieblingslied heuer auch. Absolut, absolut, muss ich sagen, gefällt mir auch immer wieder sehr gut. Ja. Ich hätte ein zweites auch an zweiter Stelle. Zwei, zwei ist der Wahnsinn. Aber es ist an zweiter Stelle, aber ja. Lieber rund und gesund, meint der Rudi. Na ja, ja, ich gang jetzt schon, ich muss jetzt ehrlich sagen, lieber rund und gesund, das ist ja ein Lied, wo ich jemanden anspiel, nicht? Oder ansing, besser gesagt. Da, es ist so eine typische Live-Nummer. Ja, ich glaub wirklich, dass Publikum, wo man interagieren kann direkt, das kommt besser. Ich glaub wirklich, dass ich es da gar nicht bringen kann, weil mir ja der Konterpart fehlt. Oder die Konterparts eigentlich. Also, wenn du mir nicht bes bist, Rudi, lass mir das aus. Obolus überwiesen. Obwohl mir die Bank immer noch schreibt, IBAN stimmt nicht mit Empfänger überein. Ich hoffe, es kommt trotzdem an. Ja, das kommt sicher an. Es ist ja, Elfriede Scholz, danke dir vielmals. Dankeschön. Erst, weil du das schreibst, habe ich aber, liegt an mir, habe ich noch immer nicht geändert. Wo ist es? Auf der Homepage, oder? Nein, da irgendwie. Ja, ja, ja. Danke, da steht, ja, das muss ich ändern. Richtig, richtig. Ich muss mich dran denken, dass ich das überall ändere. Da hat die EU wieder gemeint, sie müssen uns vor was beschützen. Vor was beschützen und das wird alles nur verkompliziert. Für uns alle nur schwieriger. Ich glaub, das eh. Danke dir für den Hinweis zum einen, Elfriede, und danke für den Schmattes. Prost auf die. Prost, Gitsch. Mach mal. Ist gleich der Klang, was? Wahnsinn, in 20 Jahren lachen wir drüber. Das glaub ich auch, ja. Bis dahin wird's halt, das wird eine harte Zeit. Ja. Ja, das ist von der harmonischen Struktur her echt schön und gut gemacht. Stimmt wirklich. Ja. Entschuldigung. Ja, das war wirklich eine gute Nummer, ja. Gut, gut gemacht, Ferienwunsch. Wenn du aufs Heimgehen vergisst. Ja, das können wir machen. Das können wir auch machen, ja. Eine Schlussnummer für mich immer. Das ist wirklich eine Schlussnummer. Na, da warten wir noch, wir machen es gleich, wir hören eh gleich auf, sag ich mal. Aber jetzt überlege ich nämlich noch von mir. Ich wollte gerade sagen, ich wollte mich fragen, was eine Lieblingsnummer von mir. Wenn es dir nicht einfällt, mache ich meine zweite. Pass auf, in Wurstel haben wir schon gehabt, das war bei mir, muss ich ehrlich sagen. Ja. Wurstel war eine meiner, was hätte man noch? Den haben wir nicht gehabt heute. Haben wir schon gespielt? Nein, haben wir nicht gespielt. Haben wir nicht gespielt, nein. So ein Wurstel. Ein Wurstel. Was war deine zweite? Meine zweite war Wein auf Krankenschein. Das ist meine zweite Lieblingsnummer. Alles klar, ja. Ja, ja, die zwei. Ja, ist Da geht immer um einen Wein, nicht bei mir. Ja, was? Ja. Ja, wenigstens singen davon, ne? Ja. Ja. Gabriele Zimmer, Boogie zum Wienerlied zum ersten Mal probiert, geht. Passt. Warum auch nicht? Warum auch nicht? Scheißt sich gar nichts, das gefällt mir. Gefällt mir. Ja, ja. Da muss ich schon auch sagen, was schon auch nicht, aber was mich schon persönlich gut, was ich sehr viel Positives jetzt verbinde mit dem Lied, ist der Nachtvater. Nachtvater, ja. Aber das ist, weil es das erste Mal ein Lied, nein, das ist bei mir jetzt da, weil das, ja, das erste Mal wieder ein Lied, also nach langer Zeit wieder ein Lied geschrieben habe. Weißt du, ein Lied, mit dem ich, und das gelaufen ist, das entstanden ist. Entstanden ist, richtig, ja, ja. Das ist ja eine schöne Nummer. Und das vielleicht. Aber so, nein, Wurstel, machen wir mal ein Wurstel und dann, was aufs Heimgehen vergisst. Ist das eine Red? Ja. Dann machen wir Schluss. Das ist eine Red. Passt das für euch? Das ist eine gute Red. Ja. Jawohl, schau, Hannes Spießleiner geht eh auch schon. Ja. Jawohl. Gute Nacht, pfiat di gut und ja, zuerst ein Wurstel. Zuerst ein Wurstel. Halt, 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 nein, das muss schon sein. Für was haben wir? Für was haben wir? Jawohl, jawohl, jawohl. Für was haben wir? Unbedingt bitte her damit. Der Originalwurstel, nicht? Jawohl. Von der Urania. Original Urania Wurstel. Da geh her über die Karaffe, du Wurstel. Wurstelt er schon? Wurstelt. Ein bissel reingeflogen ist. Der sauft gleich erst. Ja, er geht in Deckung. Schaut aber lieb aus. Er geht in Deckung, er geht in Deckung. Gefällt mir. Der Wurstel. Mit Wasser in die Füße kriegen. Na ja, das ist wahrscheinlich. Ja. Kommt einer zum Arzt, sagt der Arzt, Sie haben Wasser in den Füßen. Sagt er, das kann mir nur beim Zähneputzen passiert sein. So runtergerutscht. Das gefällt mir schon wieder. Hat die verschluckt, weißt du? Ja, nein, das ist halt. Aber so, jetzt geht sich schon aus. Wie ich klein war, hat mei Vater mich oft gführt ins Kasperltheater. Und mit großen Augen sah Wurschtels lebenswegig da, wie er seinem Weiberl schmeichelt, wie er das weiße Haserl streichelt. Und dann erschlagt er seine Frau. Warum, das weiß ich nicht genau. Das sind bitterböse Gschichten, doch der Wurschtl kann sich's richten, der mit Tod und Teufel rafft, bis ihn die Polizei verhaft. Wird das Krokodil gefährlich, ausgehen tut sich alles herrlich. Und ins Büxerl kommt zum Schluss der berühmte Obolus. Da sagt mir mein Vater: Ich will dir fürs Leben einen Rat, den's verstehen wirst, bis du älter wirst, geben. Den Wurschtl, mein Lieber, den kann keiner da schlagen. Das kann jedes Kind, das im Broderl sagen. Und haut ihm der Teufel mit dem Hammer am Schädel, dem Wurschtl gschicht nix und der Teufel ist der Wedel. Ja, er wurschtelt sich durch und er wurschtelt sich raus, schaut er nachher vielleicht ganz verwurschtelt auch aus. Er kann, wie der Wiener, a Menge vertragen, aber eins kann man net, den Wurschtl da schlagen. Wieder ging ich in den Prater und suchte das Kasperltheater. Doch zerschlagen und verbrannt war mein Kindermärchenland. Als der Abend mondbeschienen sank auf Trümmer und Ruinen und die Uhr schlug Mitternacht, da ist der Prater aufgewacht. Wieder hört man Lärm und Krachen, durch die Graten fährt der Drachen, Riesel, Radl, Ringel, Spül, alles dreht sich im Gewühl. Kalafati, majestätisch, kommt und grüßt ganz gravitätisch. Und es fangt zum Geistern an, wirklich in der Geisterbahn. Da sagt mir der Wurschtl: Ich bin noch net hin, ich bin ewig, so ewig wie mein ewiges Wien. Den Wurschtl, mein Lieber, den kann keiner da schlagen. Das kann jedes Kind, das im Prater sagen. Und haut ihm der Teufel mit dem Hammer am Schädel, dem Wurschtl gschicht nix und der Teufel ist der Wedel. Er wurschtelt sich durch und er wurschtelt sich raus, schaut er nachher vielleicht ganz verwurschtelt auch aus. Er kann, wie der Wiener, a Menge vertragen, aber eins kann man net, den Wurschtl da schlagen. So schaut's aus. Der Wurschtl. Legende. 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 Schau, so geht's zu. Erich Mäder und Hans Lang. Ein Meisterstück von die zwei, möcht ich fast sagen. Definitiv. Ja. Was ist immer ums Oje? Um was geht's? Was ist da? Ums Oje? Es ist schön, mit einem Freund zu werden. Ja, das werden wir das nächste Mal dann machen. Das machen wir das nächste Mal, ja. Ja. Gerda Steurer, schau, die Mama. Die Mama, gute Nacht, Mutter. Jawohl. Jawohl. Ja, meine Mutter war, weißt du, jetzt wird sie im Februar 85 und heute war's Line Dancen. Jawohl, oder alle achteln, Gerda. Ja, aber alle achteln. Da hat sie aber gesagt, aber ich fahr dort schon auf, weil ich mein, ich bin die Einzige mit einem Cowboy-Hut, das kann nicht sein. So hat sie alle verdonnert dort, dass alle einen Cowboy-Hut aufsetzen, das ist mir gefälligst. Beim Line Dance. Jawohl. Weltklasse, Mamschi. Jawohl, morgen hören wir uns eh wieder. Ja, das ist eine schöne Nummer, gell? Reden wir eh von der gleichen oder von einer anderen? Ich weiß nicht mehr. Ich weiß nicht, aber ich glaub schon, dass es da um einen Wurschtl geht. Nein, ja, also. Ist nicht gesagt, ist nicht gesagt. Einmalig. So, meine Lieben, eine erfolgreiche Pawlatschen geht zu Ende. Ein erfolgreiches Monat, muss ich ja sagen, ist auch erfolgreiches Monat, definitiv. Ein erfolgreiches, schönes steht vor uns. Heute der erste Tag. Ich freue mich drauf. Es ist etwas leichter von den Konzerten, etwas lockerer bestückt im Dezember. Ja, gut, aber umso schöner. Absolut. Es ist ja nur bis 24., nur zwei Drittel oder so, nicht? Also, ja. Und die Freizeit, dann geben wir uns ein bisschen, ja, ein bisschen Also einen intensiven Vorblick brauchen wir nicht machen, weil wie gesagt, das ist bis Mitte des Dezembers ist es erledigt. Ist es erledigt, genau. Und dann endlich, muss ich wirklich sagen, endlich, ich möchte auch wirklich sagen, man soll sich nicht selber denken, aber der wohlverdiente. Oh ja, hammer. Der wohlverdiente Urlaub. Also Urlaub. Urlaub. Halt keine Termine, nicht? Keine, so. Genau so ist es, ja. Das ist es. Das ist so. Und im neuen Jahr mit alter Frische. Das heißt, die erste Pawlatschen ist dann schon, glaube ich, wann, was soll ich sagen, am 2. Jänner, glaube ich. Ich glaube, die fällt aus, die erste, weil da sind wir, ist das nicht der 3. und wir sind nicht da? Das ist eine Woche verspätet, ausnahmsweise. Soll ich nachschauen? Nicht? Ich schau. Ja, schau du nach, ja. Das sollte man schon sagen, wann die nächste. Das sollte man eigentlich schon sagen, ja. Das fällt mir auch gerade jetzt ein. Ja, siehst du das? Müssen wir erst uns gewöhnen. So, an den Modus erst gewöhnen. Nein, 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 tatsächlich, der erste ist der 5. Der erste Montag, 5. Passt. 5., passt, alles gut. Erster Montag. Da sind wir frisch zurück aus Oberösterreich, wieder beim Ganz frisch, ja, genau. Spielen wir da, ja, berichten. Ja, sehr klar. Ja, unbedingt. Das heißt, am 5., einen Tag vorm Vom Dreikönigstag, vom Dreikönigstag, hätten wir früher genutzt, um eine Pawlatschen XXL zu machen, ja, wo wir uns umhocken mit euch gemeinsam, weil am nächsten Tag ja eh Feiertag ist, aber wir werden es nicht umhocken. Das werden wir nicht tun. Aber wir werden ein würdiges Pawlatscherl hinlegen. Das, genau, so ist es, könnt ihr mal sicher sein. Darauf freuen wir uns schon und wir wünschen euch gesegnete Weihnachten, eine besinnlich schöne, leiwande, großartige, freudvolle Weihnachtszeit, einen guten Rutsch ins neue Jahr. Ja, seid friedlich. Ja, das auf jeden Fall. Und im neuen Jahr, da sehen wir uns in alter Frische und ihr könnt sicher sein. Jetzt waren wir ein bisschen in, wie soll ich sagen, nicht? Aber dann. Es geht los. Nächstes Jahr. Sind wir wieder voll dabei. Und wie, und wie, und wie. Da sind wir wieder voll dabei. So, und wir werden uns sicher noch lesen auf den anderen diversen Kanälen, sage ich mal, über Instagram oder Facebook ganz sicher. Wird man von uns noch einige Postings sehen, sowohl vom Klaus als auch von mir, als auch von den Sechzehner Buam natürlich, was wir sonst noch so treiben auch und so weiter. Natürlich. Weihnachtsgrüße gingen da auch noch mal raus, natürlich, selbstverständlich. Ja, selbstverständlich. Ja, sicher. Und guter Rutsch auch natürlich. Guter Rutsch. Ja, selbstverständlich. Wie es sich gehört. Na, aber wir danken euch herzlichst für eure Treue, eure Danke für das schöne Jahr. Beisein. Genau. Danke euch, weil wir haben zwar viel gespielt, aber ohne Publikum war's ja nicht so wirklich jetzt prickelnd gewesen, in dem Ausmaß. Ist auch prickelnd, aber halt nicht abendfüllend, sagen wir's so. In diesem Sinne, danke euch vielmals und wir verabschieden uns mit dem Wunschlied von der Natalie und ein bisschen sozusagen stellvertretend für alle, die unsere Fans und Kollegen und so weiter in dem Jahr von uns gegangen sind, ja, stellvertretend eben für Nadi, der echt ein großer Fan war. Ein großer Fan war, ja. Und hat uns wahnsinnig gefreut, dass wir ihn kennenlernen durften. Und schön war's. Ja, mit dem Lied verabschieden wir uns, sagen alles Liebe, frohe Weihnachten, bleibt gesund, werdet gesund, wenn ihr nicht gesund seid, guten Rutsch und einen schönen Abend. Bis nächstes Jahr. Wann's aufs Heimgeh vergisst, weil daheim niemand is, stütz dein Kopf in die Händ, denk an deine vier Wänd, wo der Herrgott im Winkel auf die oba schaut. Jedes Bild an der Wand is dir lieb und vertraut. Wann's aufs Heimgeh vergisst, weil's alleine du bist, sei net traurig und mach dir nix draus. In der heutigen Zeit, da gibt's für ärmere Leit. Drum sei glücklich, du hast ein Zuhaus. Irgendwo versteckt in einem Winkel sitzt ein alter Mann ganz in der Kar, ganz verlassen dort auf seinem Fleckerl, denn er traut sich heute gar net heim. Weil beim Wirten, ja, da hat er immer sehr viel Freund um sich, die freundlich sind. Doch daheim, da sitzt er in seinem Zimmer, ohne Zuspruch, mutterseelenallein. Da sagt ihm zur Sperrstunde ein Freund, der's ehrlich und gut mit dir meint: Wannst aufs Heimgeh vergisst, weil daheim niemand ist, stütz dein Kopf in die Händ, denk an deine vier Wänd, wo der Herrgott im Winkel auf dich aber schaut. Jedes Bild an der Wand ist dir lieb und vertraut. Wannst aufs Heimgeh vergisst, weilst allein du bist, sei net traurig und mach dir nix draus. In der heutigen Zeit, da gibt's für ärmere Leit. Drum sei glücklich, du hast ein Zuhaus. Jawohl. Pfiat eich gut, frohe Weihnachten, guten Rutsch. Macht's es gut.